Grüß euch, servus, küss die Hände. Es wird Zeit mit Musik verweht. Ich spiel für euch die 16er Bohr. Es hört Zeit Lieder aus früherer Zeit und manche Roden sind schon vorbei. Das Wiener Lied geht sicher nicht verloren. Grüß euch Gott, liebe Freunde! Herzlich willkommen zur Pavlatschen 278 heute wieder aus dem Studio Donaufeld. Jawohl, Vorschlag von mir, ich lasse alles Mikro runter. Ich bitte darum. Verzeiht mir, wenn ich jetzt kurz meinen Hintern zeige. Mach's vorsichtig, dass die Leute, die via Kopfhörer dabei sind, nicht die Urwascheln rausfliegen und das Trommelfell rausschnalzt durch die Hosen durch. Alles schon gebrochen. Passt schon. Jawohl. Ja, ganze Zeit sitzen wir da, wir haben ja vorher ein bisschen was aufgenommen, anderwertig nämlich. Jawohl. Ja. Probeaufnahmen, also für die Bredlspitzen, ja, dass wir einer schicken können, da war das Mikrofon weggeklappt und jetzt sind wir erst draufgekommen. Ich hoffe, man hat trotzdem ein bisschen was gehört, ich glaube aber schon. Aber ja. Aber wir sind natürlich würdig, sind wir da gesessen, haben über alles Mögliche, wenn wir noch Zeit gehabt haben. Haben geredet, natürlich, wie so ist in unserem Alter bereits, haben wir über uns über die Krankheiten unterhalten. Und Aber nicht nur. Nicht nur. Und beim Ausspielen, jetzt gehen wir so, hurra, sehen wir. Und mir fällt, denk mir, weiß nicht, ich schaue sich die Kamera zu, ich denk mir fällt im Blickwinkel, fällt mir nichts was, nicht? Ich denk mir, ja. Soll nichts Schlimmeres passieren. Wir haben im Chat, siege gleich mal, geschafster Diener, gemütlichen Sommerabend wünsche ich euch allen aus dem Lafnitztal, Sprachpolizei, Grüß Gott. Servus. Der Rudi Korbe ist unser Corpesso, ist auch mit dabei. Matthias Mariach ist am Start. Die mega Pemperten Servus in die Pavlatschisterie am Goetheplatz ist immer noch recht warm. Bei uns auch. Ja. Aber es hat ein mörderisches Donnerwetter gegeben und dadurch ist, glaube ich, weiß ich nicht, in Köhler ist immer angenehm kühl. Das ist angenehm, Herr. Absolut, das ist wirklich angenehm, muss ich jetzt sagen. Und ich komme nicht raus aus dem Köhler, ne? Ich komme nicht raus. Peter Brachtl ist da, grüß dich, guter Paul Hartmann. Jetzt, ich sehe mir die andere Brüne, ein paar andere Brüne. Ja, du siehst gar nichts, nicht? Naja, gar nichts, aber es ist anstrengend. Wenn ich Hol die Kommentare- dir eine andere Die liegt ja da. Brille, bitte. Die liegt ja da. Oi. Alexander Hase ist auch schon da. Guten Abend, mein Lieber. Wolfgang ist da. Judy Austria ist auch da. Servus, grüß dich. Erst letzte Woche am Freitag haben wir uns gesehen und schon wieder da. Ich muss auch, wir zwei sind schon mit unseren Brüdern. Das ist schon ein Wahnsinn eigentlich. Markus Volk, hast du begrüßt? Nein, habe ich noch nicht Ja, begrüßt, ja. Unser Markus, Landtagsstromer, da, Grüß der Maber, euch. Ja, Mittelhessen vertreten. Wunderbar. Die Hetty ist leider, die Hetty hat heute in der WhatsApp-Gruppe der 16 Fans geteilt. Es gibt ich glaube beim Lidl oder was weiß ich wo, Irgendwo, ja. gibt es Feinripp. günstig Feinripp. Fein. Und natürlich haben wir gesagt, kaufen wir nicht. Erstens, Ich habe ja eins. ja, und das reicht, was ich habe. Aber danke Hetty für diesen großartigen Hinweis. Danke. Jawohl, der Raffi ist da aus Knittelfeld, schreibt der Christi Gott. Iron Acker mit am Start, Wolfgang. Alexander Hauser hast du auch schon gesagt. Den hab ich schon gesehen, weiß ja. ich nicht. Ja, die Momo Reihenfolge eben, macht das nicht. Momo eben, große Freude. Grüß dich. Mit dabei. War der Klaus mein Friseur? Nein, eigentlich nicht. Eigentlich nicht. Das ist also nicht seit der letzten Pavlatschen. Judy meint, polieren war er vielleicht. Hast du poliert heute? Ich glaube, ein bisschen so die Gammastrahlen zurückgeschnitten. Jawohl, also seine Moses und Napoleon war ja auch nicht. Grüß dich. Fritzl-Status, unser Grausinniger. Jawohl, Fritzl ist mit dabei. Bin gespannt, ob wir uns sehen am Ottergänger Kirchtag heuer. Ja, lang ist nicht mehr hin. 21. September, ja, bin gespannt. Bin sehr gespannt. Susanne Moses am Start. Und die trinkt ein Wasser. Warum trinke ich Wasser? Weil ich noch nicht meines genau. Amtes Ja, gewaltet habe, Ja. sozusagen. Ne? Bin noch nicht dazugekommen bis jetzt. Ne? Darum werden wir das Kamerakind Patrick sofort Jawohl. aktivieren. Ja, ein bisschen den Ja, du, dass die du nichts Harmonika, zusammen hast. dass ich nichts ruinieren tue. Richte ein, du sagst, was du Geht bist schon. eingerichtet, dann Ja, steht ja. dem Das wird schon Kamerakind funktionieren. Patrick. Jawohl, ich gehe zum Kühlschrank. Ich bitte darum. Schreite voran. Hans Spießleiter ist mit dabei, jawohl. Hofft bei euch kriegt es auch nicht. Na, bei uns hat es schon Donner wieder gegeben. Das glaubst gibt's das. Susanne Faber ist auch schon da. Grüß dich Gott, jawohl. Schaut da was aus. Sergeant Pepper. Jawohl.
Sergeant Pepper. Aus Sierndorf an der Mach. Jawohl, ich wollte dich nicht unterbrechen jetzt. Passt schon, Machst ja. du heute? Achso, nein, ich wollte Ja, das noch bitte. abnehmen. Weil es ist dein Job. Ich wollte eigentlich gutes Normalerweise, Handy nehmen. normalerweise schon, aber Eigentlich wollte gleich ich hat er das Handy sofort hat er mal Ja. auf die Flasche gegriffen. Ja. Nicht? Ein geübter Mensch, muss ich ehrlich sagen. nehmen. Ja, ich war da jetzt Weingut vorschnell. Dietzel aus, mal schauen, auf Sierndorf an der Macht, direkt nämlich, ja genau. Ein grüner Veltliner, 13 Volumensprozent und Sergeant Pepper, natürlich passt das Pfeffer, das berühmte im grünen Veltliner. Ne? Und ein Beatles-Fan, muss Ja. ich dazu sagen. Ja. Das kommt noch dazu nämlich. Na, schauen wir rein. Wir haben ihn ja schon getrunken, letztes Wochenende. Am Sonntag vor einer Woche waren wir ja in Sierndorf an der Mach. Am Köhlerberg. Ui, ui, schau her. ui, Ui, ui. ui. Gut eingeschenkt. Gut eingestellt, ja, Gott sei Dank. Das ist schon genug. Einmalig. Einmalig. Sehr gut. Und das war ein Geschenk für die Musik sozusagen, nicht? Ja, das haben wir mitgekriegt. Ja, Das ist ja. eine milde Gabe, nicht? Dann haben wir nicht nachgesagt. Nein, Das ist auch natürlich ganz nicht. klar. Ja, schau mal rein, wie er da schmeckt. Weil am Köhlerberg schmeckt immer alles anders. Im Freien als da im Köhler dann, im Studio. Eben, nicht? eben. Wo soll ich da irgendwo? Wäre wichtig, grüß dich aus Brüssel. Jawohl, Grüß dich, Gott. servus. Jawohl. Zum Wohle, meine Lieben, auf euch und auf uns alle. Unbedingt, so schaut's aus, jetzt am Wohl. Nachdem ich ja in Sindorf mein Auto war, habe ich nur ein Achtel getrunken. Ein Schwaches. Nicht einmal ein ganzes. Insofern Gut. bin ich froh, dass ich jetzt einmal wirklich Wein. Weil ich finde, eine Weinverkostung, in dem Sinn, wie ich es verstehe, heißt eigentlich mindestens eine Flaschen. Also mindestens. Eigentlich, im Idealfall ist eine Weinverkostung ein ganzer Abend bei einem Wein. Und dann war es am nächsten Tag aber über den Geschmack hinaus auch noch gut war. Auch gut war. Das ist wirklich so. Ich finde das schon. Es geht so, wenn man, nicht? So hat man früher, weiß ich noch von meinem Vater und alle das so gemacht, wenn man sich einen Wein geholt hat, was ist den, wie man so gesagt hat, den Schüttwein, nicht, für daheim. Also nicht, damals noch die Doppler. Nicht? Das war ja wirklich, ich bin ja wirklich aufgewachsen mit den Doppler. Ja, Und da ist man einkaufen gefahren. Meine Eltern haben oft gefahren, obwohl wir ja in der Familie auch Weinbauern haben im Burgenland, aber sind oft gefahren, irgendwo in Zweifel. Ich weiß es gar nicht. das Weinviertel ist ja wirklich groß, riesig groß nämlich. Ja. Aber da haben sie immer mit Freunden, nicht, sind wir rausgefahren, da haben wir gejausen, da haben wir ein bisschen verkostet. Nicht? Die Frauen sind dann heimgefahren. Also sind am Steuer gesessen beim Heimfahren. War immer so. Und da ist man dann halt mit dem Kofferraum voller Wein heimgefahren. Und das hat man immer halt getestet. Ausgiebig. Ne? Ausgiebig, dass man weiß, wie der mich wirklich tut. Nicht? Ob der nicht nur gut schmeckt, sondern auch wirklich gut ist. Richtig. Richtig, das muss man Es gibt so so. andere Weinverkostungen bei mir. Wenn man Wein kosten tut und man hat so 10 grüne Veltliner, aus denen soll man was machen, dann innerhalb von einer halben, dreiviertel Stunde 10 Weine, Schluck, mach mir Spuck, mach mir Schluck, mach mir Spuck. Ja, nein, das ist nicht mein. Das ist nicht mein. Es war auch interessant. Das am 9. Vormittag auf nüchternen Magen. Ja. Meistens Aber Spuck das- und Spuck. Ja. Ist aber auch, Ja. macht aber auch, ist auch interessant, macht auch Spaß auch. Wenn man sich für den Weinbau selber interessiert und fürs Ja, mich Weinmachen interessiert. Ja. Mich interessiert das nicht, das mit dem Wasser. Das ist- Mit, ja, Nein, da gut, geht es ja bin ich auch wirklich, kein da, Weinbauer. da geht's ja, genau. Na, sonst kosten wir auch alle richtig. Ja, aber nicht? das Ich meine, ist- was das ist heißt nicht nicht? Das interessiert Sonst mich kosten wir nicht. eh richtig. Weil das kann ja kosten und kannst trinken. Ne? Und dann sagst du, naja, aber wegen einer Alkohol oder sonst was. Naja, was? Bist du jetzt ein Profi oder nicht? Ne? Nein, wirklich. Das ist, nein, Ja? das ist nicht meins, nicht meins. Sprachpolizei sagt, beim Bundesheer haben wir einen Korporal gehabt, zu dem haben sie gesagt, Sergeant Deppert. Einmalig, Also, einmalig. noch viel besser ist also Leutnant Gustl oder so, Ja, so ja. ein Gift. Also, das ist- Haben wir gehabt, einen Oberleutnant. Das war Oberleutnant Oberleutnant. Ich meine, mittlerweile ist er, weiß ich nicht, weit über ein Jahr oder irgendwas, aber Da wird er nicht damals schon- halt war, Vielleicht ist er schon pensioniert in der ja, Zwischenzeit. kann auch schon sein, kann auch schon sein, ja. Manfred Kraft ist am Start, grüß dich gut. Servus. Jawohl. Sehr leibend, sehr leibend. So, ne, pass auf, reiß mal gleich Musik an.
Reißen wir gleich, muss ich Reißen wir auch. an, gehen wir's Wir haben, also zu besprechen haben wir gar nicht. Also, tut mir leid, wir haben so viele Viecher gestochen, ich muss mich mal überall kratzen. Wir Du hast haben, ja fleißigst im Garten gearbeitet. naja, fleißigst. Nein, Ich war im Garten. Das mache ich morgen. Das habe ich heute, was man Ich war im sagt. Garten. Ja, mir war es Das auch. auf morgen gibt es morgen ist ein bisschen kühler. Dann morgen machen. Wenn ich darauf warte, bis es kühler wird, mache ich nie was. Du, nein, aber es ist ja so, wir haben anzukündigen sozusagen in dieser Woche 4 Konzerte. 4 Mal spielen wir. Beginnen am Mittwoch. Ja. Wir spielen eigentlich 5 Mal in der Woche, aber einmal davor ist privat bei einer Hochzeit. Also ich spiele 5 Mal in der Woche, aber 4 Konzerte und die werden wir natürlich jetzt durchgehen. Nicht? Die werden wir durchgehen, also jetzt nicht musikalisch, sondern dann sprachlich, aber vorher nehmen wir noch einen Schluck und dann spielen wir noch was. Was spielen wir denn, Patrick? Was reißen wir noch? Ein Schluckerl. Schluckimpfung, sag ich immer. Ja, Sergeant Pepper ist nicht depp. Da fällt mir, na, passt ein Lied. Was denn? Wenn ich von der Schluckimpfung rede. Bitteschön. Na, was sagt der? Herr Doktor, ich fühle mich nicht wohl. Verschreiben's mir, wenn's geht, an Alkohol. Ich brauche für mein Käpferl ein kurz Trepferl. Und für mein krankes Wamperl ein gesundes Stamperl. Was sie da alles haben in ihrem Schrank. Die Pulver machen mich erst richtig krank. Drauf sagt der Arzt, ich gebe ihnen ja recht. Ein Viertel auf Rezept war gar nicht schlecht. Ja, ein Wein auf Krankenschein, das müssen's gehen. Und die Kranken werden wieder gesehen allein. Einer müsste Flascherl heimlich wo verstecken. Ein gutes Trepferl in jede Apotheke. Denn der Wein ist doch die beste Medizin. Und das war schon jeder gute Arzt in Wien. Fühlst du dich krank? Und es verlasst nicht deine Kraft. Verschreibt er dir sofort den edlen Rebensaft. Und wird ein Schmerz mir mal zur Qual, ja, dann greife ich zu meinem Weinregal. Da bin ich dann mein eigener Mediziner, mit einem Traminer oder einem Veltliner. Und bin ich traurig, muss recht viel warnen, dann greife ich zur guten Schluck Silvaner. Ah ja, und eins, das muss ich euch noch sagen, ein Roder, der ist wirklich gut für den Mond. Ja, ein Wein auf Krankenschein, das müssen's gehen. Und die Kranken werden wieder gesehen allein. Keiner müsste Flascherl heimlich wo verstecken. Ein gutes Trepferl in jede Apotheke. Denn der Wein ist doch die beste Medizin. Und das weiß schon jeder gute Arzt in Wien. Fühlst du dich krank und es verlässt dich deine Kraft, verschreibt er dir sofort den edlen Rebensaft. Jawohl, sofort zur Schluckimpfung greifen wieder. Sofort zur Schluckimpfung. Sehr zum Wohle. Schluckimpfung. Ja, sehr zum Wohl. Herrlich, herrlich, herrlich. Die Achteln fallen da ein. Ich sehe schon die Achteln da, ja. Ein paar Genussmenschen hier unter uns, die Weingenießer. Die hätte gesagt, ich habe eine Seite von der Hecke geschnitten, dann kam zum Glück ein Gewitter. Ja. Nein, ich war mit meiner Haken direkt drauf, ja. Ja. Nein, ich war fertig mit allem. Also ich selber auch, aber ich hab alles, was ich geplant hatte, habe ich gemacht. Dann war es noch kurz heiß und dann ist es Gewitter gekommen. Also leider nicht rechtzeitig. Ja. Ja. Es ist halt. Ja. Und die Beine kratzen geht ja noch, sonst müsste ich waschen, nicht kratzen sagen, brauer Ackerl. Naja, nein, es geht nicht. Kaum ist er da, ist er schon wieder Dings auch der Ackerl verrichtlich. Leutnant Gustl, meine absolute Lieblingsnovelle vom Schnitzler. Ich glaube, ich weiß jetzt wirklich nicht, ob ich einen Radetzky war vom Josef Roth oder einen Tantiolisch. Ich glaube aber, einen Leutnant Gustl hat es immer gegeben. Ja. Ich glaube, bei jedem Kaffeersliterat Seit es einen Leutnant gibt, kommt irgendwo der Leutnant Gustl vor. Und wir kannten ja wirklich einen Gustav, Ja. der war allerdings dann schon Hauptmann, wie wir ein Kind haben. Ja, genau. Aber das war jetzt schon super. Der heißt wirklich Gustav. Ich habe gesagt, das gibt's ja nicht. Hat er mir angeschaut und gesagt, na was glaubst Was glaubst du nicht? Den Schmäh habe ich auch. Alles Leutnant vor ihm. Nicht? Aber ja.
Was haben wir da? Ja? Bei der Bierverkostung muss man schlucken, weil beim Schlucken alle Komponenten rausschmeckt. Das sehe ich aber auch so, Hannes. Ich sehe das, was bei einem Schnaps zum Beispiel kennt das ja gar nicht ohne Schlucken verkosten. Ja. Weil ein Schnaps tut man nicht herumspülen, ich meine, das ist hochprozentiger Alkohol, da hast du nur Alkohol. Ein Schnaps schmeckt man ja, also verkostet, habe ich gelernt vom Lagler, damals in Kuckmirn. Und einer der erfolgreichsten Schnapsbrenner. Und da habe ich das gelernt, also nicht er nicht mehr, weil er ist schon gestorben, aber halt töten seine Leute. Und die haben dann gesagt, ja, ein Schnaps oder einen Edelbrand, nicht, den verkostest, nimmst einen Schluck und schluckst dann gleich runter. Nicht herumspülen. Das macht man nur mit dem Whisky so, ja? Naja, eigentlich auch nicht mit dem Whisky. Definitiv. Ja, ich weiß, genug so. bei Whisky war gut dabei. Aber es ist was unlogisch. Nein, es ist unlogisch, weil das, was du meinst, das ist mit 40%, was willst du da schmecken? Das ist funktioniert unlogisch. aber, muss ich ehrlich sagen. Nein, aber Ja, probier's einmal das andersrum. ja. Mit deinen Brüdern hab ich das gesagt. Ja, Wirklich, einen Schluck runtergeschluckt und dann hast du alles geschmeckt. Ja. Weil es ist wirklich, es ist unlogisch. Wenn du mit 40% Alkohol was willst, dann sagst du Geschmacksnerven nur allein. Und dann sagen sie aber, du darfst bei einer Verkostung nicht rauchen, wegen der Geschmacksnerven. Und dann haust du dann 40% rein. Wenn du immer rauchst du bei der Verkostung vorher an, ist wurscht. Auf jeden Fall ja. Also ich sehe auch, man muss schlucken. Was dass natürlich man beim das Schlucken ist, beim Wein ist, der Abgang kommt deutlicher, wobei, wenn du ausspuckst, hast du ja trotzdem den Mund benetzt und merkst auch, wie lang bleibt er. Ja, Merkst du ja. Das ist ja. Aber bei einer Weinverkostung privat, wenn ich wirklich kosten tue, so 6, 7 Weine gerne am Abend, da schlucke ich schon. schon. Was anderes ist wirklich nur beim Weinmachen selber nämlich. Ja, ich mache ja keinen. Das Ich mache ja keinen. bin ja da sehr interessiert. Darum bin ich ja dann der fertige Konsument, verstehst du? Ja. Weil das nicht brauche. Ne? Julia Austria sagt, wenn du mal so ca. 30 Weine probierst, die kannst du jetzt saufen. Sagt wer? Ich meine, Ja, das sind ja keine 30 Achteln. Das sind 30 Schluck. Innerhalb von einer halben, dreiviertel Stunde, dann kommt schon was zusammen. Ja, klar, aber es sind 30 Schluck, oder? Ja, geschwierst das schon. Entschuldige, 30 Schluck. Also, gut, wir saufen ein Botell, nicht? Aber wir trinken ja, aber das ist, wenn du jetzt wirklich sagst, na gut, jeder Schluck ein Ding. Naja, also ich sehe es nicht aus. Ich sehe es nicht so, aber ich verstehe es Da wird dann schon warm. Ja, das ist ja gut so, ne? Dann merkst du es auch gleich. Meistens will man, das ist ja Arbeit da, dann will man eigentlich das möglichst schnell hinter sich bringen und nachher dann, ne? Weil es geht ums Weinmachen, das geht's nicht. Ja, nein, absolut. Aber da denke ich mir aus, ich komme noch fertig. Da sind durchaus machen wir ein paar Rasse-Sachen dabei, die aber natürlich, wenn man da 10% davon reingibt oder was, passt genau, oder? Aber die schmecken oft so allein gar nicht so beim Küvettieren sozusagen. Ne? Das ist einfach so. So wie der Rösler zum Beispiel, der Rösler, ist der Färbewein, nicht? So habe ich immer gesagt. Ein paar machen jetzt Mittlerweile, so, ja. Aber gute es ist Sachen schlecht. machen. Ja, absolut. Muss ich wirklich Ich sagen. mag gern. Aber es ist halt trotzdem bei Rot und bin ein bisschen Ich bin da auch. Ja, wie soll ich sagen? ich bin da frankophil verseicht. Wer hätte ich fast bei da gesagt? Hab ich Frankophil würde ich gar nicht sagen, die Französischen auch, aber auch die Italiener sind. Also es gibt einfach, oder auch die neue Welt drüben, Südamerika. Ja. Nein Gott, die haben halt auch, ich meine, das sind Ausnahmen, wenn ich das halt trinke, aber ich bin da. Burgenland auch, muss ich ehrlich sagen. Ja, aber Gute sticht da auch gegen, also wie sagt Ja, man, es ist fällt auch- an. es ist Gegen, anders, ja. Also es gibt einfach Rotweinländer, wo du sagst, bist du. Ja. Und wir haben sehr gute Rotweine in Österreich, und auch wirklich sehr gute. Aber es ist dieser Moment des dezenten Biss, den du deppert. Das habe ich bei österreichischen Rotweinen auch nicht gehabt. Nein, ich auch nicht. Aber sowas wie den Ja, Rösler, ja. jetzt das nicht gibt, das schmeckt mir nicht schlecht. Also das finde ich lässig, dass den einige ausbauen. Definitiv. Was haben wir da? Ist nächste Woche wieder was los beim Taschler? Trau dir, lass nachfragen. Kann kommen. Ja, Selbstverständlich sind wir beim Taschler. ja, nächste Woche am Donnerstag. Am Donnerstag, ja genau. Wir starten heute am Mittwoch mit dem Stell dich ein. Ich habe es dann liebevoll genannt, die Nachmittagsserenade. Diese Woche aber. Diese Woche. Diese Woche, ja genau. Na, der Taschler ist Der Taschler ist erst nächste ist Woche. erst nächste da hast du Woche. recht. Ist erst Übernächste Woche. Nächste Woche. Nächste Woche schon? Was haben wir Nächste heute? Woche ist, ja, freilich. Ach nächste so, Woche. ja, 23 ist ja, stimmt, ja. Nein, ich bin jetzt noch bei dieser Woche. Diese Taschler Woche, ja. ist erfreulich. Nein, wir starten heute, jetzt diesen Mittwoch mit Ecker Hanse, ist eine Nachmittagsserenade, wie wir es nennen. Um 16 Uhr, um 16 Uhr spielen wir, Ja. Im Habibi und Havara, im 3. Bezirk. Echt
Super, wir haben dort schon gemeinsam Haben wir schon gespielt? sereniert. Wir haben da gemeinsam schon gespielt, ja. Da waren wir aber ein ganzer Haufen Musiker, viel da waren andere noch sehr dabei. viel. Und jetzt teilen wir uns das zu zwei auf. Nicht? Also Hans Ecker Trio, sehr leibend. Wiener Lied ganz auf eine andere Art, also überhaupt nicht jetzt traditionell, sondern ganz auf eine andere Art. Sehr empfehlenswert. Ich finde, sehr leibend, muss man mögen, den Schmäh, ich mag ihn. Ich stehe auf den. Vor allem, ich mag, weil ich muss ehrlich sagen, ich verstehe mich privat mit Hansi sehr gut und mit Rudi gut. Das kommt noch Und dazu. mit alle drei. Kommt natürlich dazu, wenn man sich privat, Ja. beruflich gut versteht und das ist schön. Absolut. Sowas, weißt du? Und das Habibi und Habitäre ist deswegen, das hat auch was mit Förderungen zu tun und Bezirks. Habibi was und weiß Haber. ich. Habibi und Haber, was habe ich gesagt? Habitäre. Habitäre sein. Habitäre Habibi ist auch und nicht Habitäre. Das war nicht schlecht. Habibi, Haberer, Habitäre. Ja. Das Habibi und Habitäre ist das auch nicht nächste schlecht. Konzert im Habibi und Haberer unter dem Motto Habitäre. Habitäre, ja. Ja. Nein, und da ist der Koberer, also der Wirt, auch sehr leibend Ja. und freut sich über diese Sachen. Reiß mal gleich an. Habibi, Jawohl, natürlich, weil man das ist das ja Lied verständlich. hat dort eine Daseinsberechtigung, wie nur sonst wo. Ne? Ja. Das ist einmal klar. Text von der Monika Kuri, den ich mir erlaubt habe zu vertonen. Ist bereit? Mhm. 20 Jahre schon wohnen wir im gleichen Haus. Wir gehen beieinander ein und aus. Andere Bräuche, andere Sprache. Einer lernt vom anderen noch und noch. Der Heimat ist da und seine ist fern. Doch das tut uns zwar nicht stehen. Wir haben für erlebt, waren im Unglück vereint. Ja, wir sind die allerbesten Freunde. Habibi nennt mich mein Haber, ich sag er ist mein Freund. Ich bin ein Wiener und er ist ein Araber, doch ist dasselbe damit gemeint. Habibi nennt mich mein Haber, ich sag er ist mein Freund. Ich bin ein Wiener und er ist ein Araber, doch ist dasselbe damit gemeint. Unsere Kinder gingen in die gleiche Klasse. Sie spielen miteinander und sie haben viel Spaß. Anderes Sitten und anderes Essen. Aber wir zwei haben das schon lang vergessen. Meine Heimat ist da und seine ist fern. Ja, wir zwei, wir haben uns gern. Wir waren im Unglück vereint. Ja, wir sind heute die allerbesten Freunde. Habibi nennt mich mein Haber, ich sag er ist mein Freund. Ich bin ein Wiener und er ist ein Araber, doch ist dasselbe damit gemeint. Habibi nennt mich mein Haber, ich sag er ist mein Freund. Ich bin ein Wiener und er ist ein Araber, doch ist dasselbe damit gemeint. Doch ist dasselbe damit gemeint, mein Freund. Jetzt, Ja. das passt natürlich genau. Jawohl. Für Mittwoch. Absolut. Das war der Mittwoch. Ja. Schau, die Mega hat seinen Chardonnay aus Südafrika eine. Südafrika auch nicht schlecht, ja. Fatschamoto ist da, Christi gut. Christi gut, servus. Ja. Ohne Zigarren gibt es keine Verkostung. Das ist Merit. Vor seinem geplanten Selbstmord, weil es kein Duell geben kann. Ja, ja, das ist ein Wahnsinn. Schau, der Sprachpolizei sagt natürlich, einem Wirkungstrinker ist der Geschmack wurscht. Ja, ich bin so ein bisschen dazwischen angesiedelt. Ich bin auch Wirkungstrinker. Es gehört schon dazu. Ich finde, das ist ein Teil des Weines. Ich finde alkoholfreien Wein unnötig. Dann trinke ich halt. Das ist so wie Dann vegane trinke ich keine Würstel. Vegane Würsteln, ja genau. Das ist eben. Ja, kann man, wenn man den Geschmack will, ja, okay, gut, aber es gehört ja auch dazu.
dass du dann sagst zum Es Beispiel... fördert dieses leicht, das Erwärmende, es lockert die Zunge, es fördert ein Gespräch. Das ist wirklich beim Weißwein. Es ist, naja, das ist nicht der übermäßige Ding dann, nicht? Aber es ist durchaus auch die Wirkung des Alkohols dabei ein nicht unerheblicher Nebeneffekt, der gut ist. Also unter Umständen, das ist wie mit der allen. Ne? Ja, ich meine, natürlich auch, gehört ja auch dazu, eben dieser Umgang im Sinne des Dankeschön, im Sinne des Handlings sozusagen, nicht? Also wie gehe ich damit um? Es ist eben, es hat ja auch diese Wertigkeit, wenn ich mit dem Auto fahre, ja? Wie wir gespielt haben und ich sage, naja, pass auf, nein, ich trinke jetzt das so, und dann trinke ich aber ein gutes 16 oder was, nicht? Oder ein gutes Achtel, so über 2 kannst du ja trinken. So. Ja, nur dazu waren wir oft 5 Stunden, 6 Stunden. Ja, und dann ich komme sowieso. um 6 Uhr zu einem Auftritt und trinke am Anfang 2 Achteln oder 3 sogar und fahre dann um 12 Uhr oder um 1 in der Nacht weg. Habe ich nichts mehr. Ne? Ich werde nicht zum Schluss trinken, 3 Achteln, sondern am Anfang, wenn ich hinkomme. Ne? Ja. Und ist nach Ja, 6 ne? Stunden, 7 Stunden ist. Ja, Aber ich sage, ich ne? spekuliere da gar nicht viel, Aber, nicht so, ich ja. trinke. Aber auch das macht jetzt dann den Wein oder das Bier zu etwas Besonderem. Man sagt, nein, ich fahre mein Auto und er hat halt eine Wirkung. Und ich finde, diese Wirkung gehört dazu. Und dass man sagt, naja, pass auf, heute trinke ich weniger, weil der da wirken. Oder heute, da schon ja nicht, heute bin ich gut drauf, weil ich ein bisschen mehr trinke. Ja. Das ist natürlich, so verstehe ich das. Nicht jetzt im Sinne von, heute saufe ich mich auf. Nein, gar nicht. Nein, Habe ich noch nie gehabt, Das ist was anderes. Nein, das habe ich noch, das mag ich dieses auch nicht. Ziel, Nein. aber ich meine, so die Idee, heute lassen wir es krachen. Nicht? Heute, was kostet Was die Welt? kostet die oder was, nicht? Welt? Morgen fahre ich in den Himmel. Ja, Jetzt so nach dem Motto. das, so, das nicht? haben wir schon gehabt, Ja, aber das war halt dann kein geplantes Betrinken, sondern das hat sich dann von selber ergeben. Nicht? Aber ich finde eben so diesen dezenten Umgang auch mit der Wirkung gehört dazu. Finde ich halt. In diesem Sinne zum Wohle. Sehr zum Wohl, dann trinke ich noch mal einen Schluck. Ja. Es renkt noch immer, wie ich höre. Ja, man hört es tröpfeln draußen. Ja. Die Reblaus kennen Sie auch, sagt der Ackerl, ja. Ich mag den roten gerade so gern, den weißen. Ja, beide auch. Wobei ich bin, muss ich ehrlich sagen, zu 80%, wahrscheinlich fast 90% Weißwein-Fan, muss ich ganz ehrlich sagen. Und Roten auch. Aber sie sind sicher 80-90% bei mir, was Weißwein betrifft. Bin Weißweinliebhaber, gebe ich ehrlich zu, ja. Habe Tiere, habe Bibi, mein Haberer ist Leimann. Bravo Ackerl. Der Hannes Spießler ist ein Wahnsinn. Mein Cousin hat in Amerika als Koch gearbeitet, in einem namhaften Hotel. Als Weihnachtsfeier wurden alle zusammen einer Weinverkostung eingeladen. Und die haben vom ausgespuckten Wein eine Sauce gemacht. Naja. Das ist natürlich, wie soll ich sagen, das ist niederträchtig. Das ist niederträchtig. Weil das ist eigentlich, da gehört an jeden die Kochlizenz entzogen. Das gehört sich nicht. Weil es gibt so Dinge, Nein. das ist so, wie wenn ein Tischler ein Later macht und absichtlich eine Sollbruchstelle in die Sprießel rein. Die verkauft, also handgemachte Later, aber schädel, teuer. Du steigst ein auf und dann hat sie auf die Gurgel und dann lacht er. Nein, das ist niederträchtig, weil man ja sich ja auf diesen Beruf, wenn man sich ja darauf verlässt, dass derjenige sein Bestes tut und nicht Nach bestem Wissen und Gewissen handelt und das produziert. Ich vertraue ja einen Elektriker auch. Nicht? Ja, der genau. kann einen Förder machen, aber Ich er kann vertraue da nicht einem absichtlich. Automechaniker. Der kann nicht Und sagen, so weiter absichtlich, und so fort. aber den brauche ich heute keine Bremsen. Ne? Genau, ein Zahnarzt, ein Arzt Ja. oder überhaupt nicht. Das. Ja. Und natürlich in einem anderen Hotel. Ja, das finde ich niederträchtig. Interessante Geschichte, aber ja. So. Ist der Haberer auch ein Parabara? Ein Paravara, genau, jawohl. Aber Kadavera. Das Lied kann ich nicht, eine der Nummern, die mir echt taugt vom Molden und vom Residenzes Ernst Molden, gemeinsam. ja. Ja. Super Nummer. Aber Kadavera, wo sind meine Haberer? Guten Abend zusammen und liebe Grüße die 16 von Alexandra Kabach. Grüß dich Gott. Schön, dass du dabei Handkuss, bist. Ja, servus. Handkuss. Ja. Ja. Wurst mit 0%igen Wein. Na, Traum, ja. Ja, Wahnsinn. Unglaublich. Naja.
Was haben wir da? Ich bin jetzt ganz weit weg mit der. Bist du weit hinten Ja, nach? bin hinten auch. Ja. Auch veganer Geschlechtsverkehr soll nicht sehr befriedigend sein. Habe ich auch gehört, ja. Aber kann ich nicht mitreden, weil ich kein Veganer bin. Jetzt ein Weinlied. Sagt die Mägi, was gibt es Schon für ein wieder ein Weinlied? Weinlied? Ja. Wir haben schon eröffnet mit einem Weinlied heute. Der Tischler kann sich in die Kugel geben. Ja, Wolfgang. Nein, es ist ja wirklich so. Es ist ja, wenn jemand einen Beruf, also ein Handwerk erlernt hat und dieses Handwerk dann auch noch als Zeugnis an der Wand hängen hat vielleicht noch, oder dass er eben ein Handwerker ist und das ist verbrieft, nicht, wie man so sagt. Dann muss diese Handwerker-Ehre drüber stehen. Fehler kann er jeder machen. Das kann immer, ist sein da kann er nur so ein Master sein. Wenn er Fehler macht, ist menschlich. Aber mit Vorsatz. Mit Vorsatz dem Wissen, ja, dass ja, das nicht in Ordnung bin ich nicht ist. dabei. Nein. Ja, Wiener nicht Bühne gestern. Die Bühne am Donauinselfest. Bravo Manfred. Weltklasse. Ja, Leibert. Ja. Aber er kommt aus dem Jiddischen und heißt eigentlich Bettgenosse. Ja, ich meine, das Haberer, ja, da gibt es jetzt weitere Bedeutungen noch, aber das ist der ursprüngliche Ding, ja. So wie ja auch eben Habibi eigentlich heißt Liebling, nicht Schatz. Also eigentlich der Kosename des Liebhabers oder der Liebhaberin. Und es ist halt so, das hat sich dann trotzdem entwickelt auch für einfach sehr guten Freund. Ja. Während das ja Haberer eigentlich nicht der sehr gute Freund ist, sondern eben der eher also es ist, vom Feinspitz her ist es nicht ganz. Aber im Großen und Ganzen stimmt schon. Ein Weinlied, dann machen wir die Reblaus. Bitteschön. Ich weiß nicht, was das ist, ich trink so gern ein Flascherl Wein. Da muss kein besonderer Anlass oder gar ein Sonntag sein. Ich sitz oft stundenlang allein auf einem Fleckerl, in einem Weinlokal, in einem stillen Eckerl. An anderen Menschen wäre das vielleicht zu dumm, aber ich bin selig und ich weiß genau warum. Ich muss im früheren Leben ein Reblaus gewesen sein, sonst wäre die Sehnsucht nicht so groß nach einem Wein. Drunter den Wein ja nicht trinken, sondern beißen. Ich hab den roten Kranz gern, äußer wie den weißen. Und schwören könnte ich, dass ich eine Reblaus gewesen bin. Ich weiß bestimmt, ich hab gehaust in einem Weingarten bei Wien. Drum hab den Gumpelskirchner ich so vom Herzen gern. Und wenn ich stirb, möcht ich ein Reblaus wieder werden. Ich hab mir schon als Kind gedacht, na das kann doch nicht sein, wenn die Mutter mir eine Milch gemacht hat, da wollte ich schon einen Wein. Ich konnte damals schon die Mühle nicht vertragen. Wir haben sie die Haare aufgestellt und umdraht vor dem Rücken. Nach langem Hin und Her studieren, da kam ich drauf, warum eine Wein in lieber wie eine Mühle ist. Ja, ich muss im früheren Leben ein Reblaus gewesen sein, sonst wäre die Sehnsucht nicht so groß nach einem Wein. Drunter den Wein ja nicht trinken, nein, ich tue beißen. Ich hab den roten Kranz gern, äußer wie den weißen. Und schwören könnte ich, dass ich eine Reblaus gewesen bin. Ich weiß bestimmt, ich hab gehaust in einem Weingarten bei Wien. Drum hab den Gumpelskirchner ich so vom Herzen gern. Und wenn ich stirb, möcht ich ein Reblaus wieder werden. Ja, so schaut's aus. Ein Weinlied. Judy sagt schon, ja, aber du musst nuscheln können, lernen, ja. Schon mal nuscheln kann ich schon.
Aber das ist schon billig, weil bei die Reblaus steht, da schon mal der Hausmoser. Das ist eigentlich schon veraltet, der Schmäh. Gut genug. Jawohl. So ist es, jawohl. Der Hannes hat schon recht, nein, in Österreich kannst du schon essen gehen. Nein, im Ausland, das ist jetzt. Man muss halt da Vertrauen haben und das passt dann schon. Ja. Bei uns im 10. gibt es viele Leute aus dem Orient. Oft hört man von einer Mutter zu Kind Habibi in der Bim. Ja, ja, Liebling, Schatzi. Ne? Schatz. Sagt man da oft, ja. Ja. Das ist eben das. Ja. Der Weltklasse. Gleich, ich nehme wieder einen Schluck. Jawohl, Sprachpolizei, das gefällt mir. Kommt Glas ist, Hemd das Hawaii. Ich kann dir jetzt einmal eins sagen, Sprachpolizei. Aus Hawaii kommt es nicht. Hadersdorf Weidling an. Ich glaube wegen einem Philodendron da drauf, das ist aus einer Büro, aus einer Amtsstuben dann gemacht worden ist, neu eingefarbelt worden ist oder was. Aber es wird Weltklasse. Sehr angenehm zu tragen. Freilich vom Schick her. Schaut fast aus wie ein Tapetenmensch. Das ist so, ja, das ist so alte Dingtapeten. Ja. Und da sind Palmen auch. Palmen. Das ist gut, ja. Palmen sind auch dabei. Nein, schon aus Hawaii. Dann kommt sie aus Hawaii. Aber das Einzige ist ja noch schöner, denn das ist wirklich leibende, das ist 40 Jahre alt jetzt bald oder so, 35 Jahre sicher, glaube ich. Ja, tatsächlich, nein, 40 Jahre. 40 kommt Jahre. hin. Kommt hin. Das ist die 10. Das erste Hawaii-Hemd, was du bekamst. Ja. Meine Mama hat gesagt, ich kaufe mir ein Bub mit so einem Hawaii-Hemd, weil sie es gesehen hat beim Kick. Das ist Vor sogar 40 Jahren. Und das ist wirklich, das ist farbecht, das hat sich nicht verzogen, das habe ich getragen wie ein. Schaut aus wie ewig neu. Wie schaut das? Nicht Nicht angestoßen, der Kram angestoßen. gar nicht. Wie das geht, weiß ich nicht. Und im Sommer habe ich das immer dran gewaschen, weil es total angenehm ist. Also das ist wirklich an Nachhaltigkeit nicht zu überbieten. Ich habe keine Ahnung, was es kostet, aber Das wird nicht beim, wie gesagt, bei dem Dings beim Kick wird es nicht viel kosten. 10 Schilling oder was, nicht? 5, 20 Schilling, ich weiß nicht, was die kosten. Also wirklich, das habe ich jetzt beschlossen, das kommt jetzt in die Klause. Weil man einfach gedacht habe, es wird Zeit, loszulassen. Ich muss das in der Klause, wenn es heiß ist, dass ich dort auch mehr habe. Natürlich, man braucht auch Schauen wir, eines. wie lange das hält, das wird nicht so lange. Er wird nicht so lange halten. Ja. Ich weiß gar nicht, wo das her Aber ich war noch das alte, was mir meine Großmutter einmal gekauft hat, auch vor 20 Jahren, oder länger, Ja. 30 Jahre, wie mir, vor 30 Jahren circa, ja. Das ist vom Boss, aber das ist auch nicht angestoßen, nichts, gar nichts. Also das trage ich auch seit 30 Jahren immer wieder einmal. Ja, absolut. Nein, man, sowas, das zahlt sich aus. Ne? Judy sagt richtig China. Ja, was der Kleidung, das kann aus Kambodscha oder sowas auch kommen. Also, aber ich sag Der mal, Daumen ist sowieso noch, weißt du? ja, und das auch, jetzt muss man sehen, Quartal oder keine Ahnung. Wann kommt der Bagger? Ja, Wolfgang, ich habe nicht die Zeit, dass ich mich damit ausreichend befasse, aber er kommt. Er kommt. Er kommt. Der Rudi Korbes sagt, er war gestern am Koschelo Rudi Grillabend, war schön, mit Tommy Häuser, Freddy Gradinger, mit der Stiegler, Marie Stanzl, ja, in Häuser seine Tochter, Bäumel, eine super Jawohl. Partie. Ja, das glaube ich. Das glaube ich wirklich, ja. Das glaube ich. Schau Wolfsbeck und du TV, schönen guten Abend aus Kaprun. Jawohl, grüß dich gut. Eine Mama kauft keinen Schatz, sagt der Markt. Ja, das ist So richtig. So ist es. Ja. Meist Bangladesch. Ich geht ja nachschauen, oder müssen wir wieder ausziehen? Oder? Da steht ja nur drauf, maximal. Nein, das ist aber Aber da noch drinnen, ich schneide das immer aus, warte, in der Nein, Zwischenzeit. da habe ich irgendwo, das steht ja. Aber da steht ja nur drauf. Süß und was gekauft hat, da steht, da sehe ich es nämlich. Nein. Du, 100% Viskose. 100% Viskose. Soll ich nicht sagen, was ich habe? Aber ich glaube, es steht da nichts von einem Made in. Das steht dann hinten wahrscheinlich. Da steht irgendwas anderes. Ein Knopf. Ein Knopf. Der Reserveknopf. Ich habe meinen Laptop noch nie einen Reserveknopf verwendet. Noch nie. Ich Du schon? Ja. Entweder habe ich was anderes auf oder ich habe es da nicht. Ja, leider steht kein Made in. Da nicht. Das wird hinten stehen.
Und da sehe ich es nicht. Da kann ich nicht, müssen das ausziehen. 100% Viskose. Das ist quasi ein Holzhemd. Das quasi kannst du sagen, ja. Holzscheitel. Das ist quasi, wenn es ein Suchbild für wirklich Gewiefte, wir sagen, um was geht's? Und dann müssen wir schon sagen, wenn er mich so sieht, Man sieht sofort. Der Barrikwein, Holz und Wein, ne? Ja. Barrikwein. Das heißt, wenn ich einen Fasel an Wein habe und das Hemmer drin wasche, auslagen tue, dann habe ich theoretisch, habe ich dann einen Barrik. Ich weiß nicht. Ich stelle nur die Idee in den Raum. Ne? Man wird ja noch sowas sagen. Schau, Hochverarbeitetes Holz ist das bereits, ja. Weike ist wieder Hakelhänger, jawohl. Sehr brav. Einer muss ja was hakeln, nicht? Jawohl. Bitte nicht aus, nein, das mache ich eh nicht. Das reicht schon die Erotik meiner Kniescheiben. Das ist wohl wahr, ja. Wer noch nicht draußen beim schönen Liebestal, Rudi Korn, Jawohl, das machen wir. machen wir. Im Herrn Wasserl. Ein Ottergringer Lied eigentlich, ja. Ja. Franz Paul Friedrich. Mit einem hochfeinen Brick und einem feurigen Schick vor ins Liebestal aus daher Wasserl, den wo immer der Wein wird am süffigsten sein, ja da trinkt er zum Kosten ein Glasl. Wachel warm ist die Luft, voller linken Blühduft und die Sonne die scheint gutig aufs Tischl. Und der Vogel am Baum zwitschert lieb wie im Traum und der Katzel schläft süß in ihrem Nischl. Da macht der Herr Wasserl einen kräftigen Schluck. Er lernt sie vergnügt in sein Bankeckerl zurück. Wer noch nicht draußen war, im schönen Liebestal, wo zwischen Bergen stehen, die Häuser klar und schmal. Wer noch nicht getrunken hat, tut draußen ein Glas aller Wein, der kann ja meiner Söhn kein echter Werner sein. Dort die Sonne untergeht, wird's da draußen erst schön, wenn im Gartel die Lichter hell blinken, wo die Musik fein spinnt und das Herz aus sich schwingt, ja da vergisst man beinahe auf das Trinken. Und die Mädel und Frauen, wie die Engeln zum Schauen, gingen auf bei die pixiersten Lieder. Und der heilige Wein, ja wer ein Herz der Reihe völlig zehn, wird verlochen das Mieder. Man sitzen die Leute ganz so gemütlich beisammen und da fangen sie das Liedl zum Mitsommer an. Wer noch nicht draußen war, im schönen Liebestal, wo zwischen Bergen stehen, die Häuser klar und schmal. Wer noch nicht getrunken hat, tut draußen ein Glas aller Wein, der kann ja meiner Söhn kein echter Werner sein. Jawohl. Ein wunderschönes Lied. Wunderschönes Es gefällt Lied, mir nämlich, zunehmend wieder, muss ich sagen. Ja. Es gefällt mir zunehmend immer besser, obwohl wir das jetzt schon so lange spielen. Wunderschönes Lied. Wollen wir es so schnell? Patrick, Finger. Ich erhebe den Finger, ja. Ich saß aus dem Augenwinkel. Sanne und Mutzi haben eine sturmfreie Bude. Bravo, super Chat von der Waldgate.
Auf jeden Fall, ich danke dafür mal. Sehr zum Wohl. Dankeschön. Dankeschön für dieses Eröffnungsschmattesreigen. Und natürlich auf unsere Nymphensittiche. Jawohl, danke der herzlichst, weil natürlich, da schau her, na gut, der Rudi Korbes, ein 50er steht. Danke. Danke, Rudi, danke. einmalig. So, du schaut das jetzt, die Achtel von eine, danke vielmals. Jawohl. Ja, die Maggie sagt, letzte Woche vernommen, die Buben halten sie Montag immer freier, wenn sie besser bezahlte Angebote bekommen. Dank daher, Schmattes, ja, danke dir schön. Ja, aber es ist so, ich will das gar nicht einmal so fix machen, weißt du, so als Ding, sondern wir haben ein paar Anfragen, nicht viel, am Montag haben wir nicht viel, muss man auch ehrlich, deswegen haben wir ja gesagt, der Montag ist ja, aber ideal ein paar sind so eine Handvoll sind im Jahr, kann man 5, 6 kommen schon 5, 6 rein. im Jahr, ja. Und ich will das wirklich nicht sagen, dass wir grundsätzlich alle ablehnen. Und da geht es jetzt nicht nur ums Geld, da geht es natürlich auch um die, weiß ich nicht, da kommt es halt drauf an. Mit ein bisschen Spiel muss man das machen. Immer mit einem Gefühl einfach arbeiten, das Ganze. Also so wie wir es machen, einfach alles, wie wir alles machen. Nicht? Also so wie damals, was ich den Der Jägerball war am Montag, das haben wir gemacht natürlich, ja. Jägerbahn in der Hofburg, haben wir einfach gesagt, machen wir. Also es ist jetzt kein Grundprinzip, aber Sollten Fernsehaufnahmen sein, wie wir einmal... Ja, genau, haben wir einmal gehabt. Einmal beim ersten Mal Bredlerspitzen haben wir am Montag aufgefahren müssen schon. Ja. Jetzt fahren wir erst am Mittwoch, glaube ich, sogar da. Ja, genau, jetzt geht es aus. Ja, genau. Die ist schon fix wieder ausfallen. Ist schon fix fällt aus, ja. Das fällt sicher aus, ja. ja. Und also grundsätzlich halten wir uns den Montag schon frei. Also wir nehmen da, das muss schon wirklich ein besonderes Irgendwas Besonderes sein, was... Gar nicht einmal jetzt gut bezahlt. Also wenn er sagt, ich feiere Geburtstag, ich gebe euch 2000er, machen wir es ehrlich gesagt auch nicht. Aber wobei auf der anderen Seite, na hier ist 2000 eigentlich. Ja. So dick haben wir es nicht, muss man ganz ehrlich sagen. Nein, aber ihr wisst schon, was man will. Nicht, dass man jetzt da, nicht, dass ich, wie soll ich sagen, am Hungertuch nage, aber trotzdem, es ist so dick haben wir es nicht. Man ist ja nicht der Fan seines Geldes, ist schon richtig. Aber also grundsätzlich hat die Maggie vollkommen recht, wir halten uns den Montag frei. Wir haben im Jahr, wie gesagt, sicher so 5, 6, 7 sind sie, ja. Engagements, die wir ablehnen, weil sie an einem Montag sind. Auch andere Termine. Probetermine oder sonst was am Abend natürlich, ne? Das ist das Montag geht nicht. Montag gehen wir nicht. Montag geht nicht. Da sind wir für da, aber natürlich, es kann schon passieren. Muss ich jetzt ehrlich sagen, weil alles andere ist Heuchelei. Es kann schon passieren, theoretisch, wenn da was Besonderes reinkommt, dass man sagt, ja. Aber das muss für uns selber wirklich was Besonderes sein, wie ja auch zum Beispiel einmal dieser wie zum Beispiel einmal auch dieser Musikantenstammtisch. Ja, richtig, genau. Da haben wir auch gesagt, aber das war mal zum Probieren. Damit wir das immer Montag nicht, wir wollen auch mit dort hinschauen natürlich. Genau. Und wenn wir so oft eingeladen worden sind, haben wir gesagt, machen wir das so. Und, du hast ja schon quasi angedeutet, Ende August. Letzte Augustwoche, ja. Letzte Augustwoche wird es weder geben ein Pawlatschen, noch ein Schurfix. Ich würde nicht sagen, noch sonst was, das weiß ich nicht, aber ich sage mal, da wahrscheinlich wird es still um uns sein. Was Pawlatschen und Schurfix angeht, ja. Ja, weil ich wär endlich operiert, ich kriege endlich meinen Narbenbruch operiert, oder wie man das nennt halt. Und Patrick nutzt die Gelegenheit. Ich nutze die Gelegenheit und begebe mich auf Rundreise wahrscheinlich. Raus über die Häuser, sozusagen. Begebe mich Salzburg und ein bisschen nach Bayern auch schauen wahrscheinlich. Schauen, wie sich das alles mit Quartier und so ausgeht, weil es ist ja nach wie vor noch Feriensaison und es ist gar nicht so einfach in Salzburg, aber ich finde immer was, also das ist bei mir einfach, ich sage. Das ist ein Raimund angerufen. Den trifft man jetzt, noch erst. In Langen Raimund. Den rufe ich auf jeden Fall an. Aber den treffen wir schon im September, das stimmt. Kurz nachher, aber bei dem rühre ich mich ja natürlich auf jeden Fall. Und sonst auch noch eine Verwandtschaft natürlich auch in Salzburg und wer nach Bayern schauen, vielleicht etwas nördlicher hinaufschauen, vielleicht schaffe ich es zum Rumberger und so, also wegen der Harmonika, wegen einem Mikrofon und so weiter. Ja, aber da sind ein paar Sachen geplant und man dachte, nutze ich das gleich aus. Ja, absolut und bin sehr dafür, weil wann hast du diese Chance wieder? Und Harry Schneller-Fonte ist da, servus. Servus, grüß dich. Und wir können es nicht Urlaubswoche nennen, nein, in dem Sinne nicht. Das ist ja keine Urlaubswoche. Nicht? Aber es ist so,
einen Termin müssen wir noch verschieben, das ist der Sonntag drauf. Da schauen wir, dass wir noch nicht verschieben können. Was ist das? Das Kurkonzert? Kurkonzert in Batschenau mit der Sonja heute schon telefoniert, da habe ich alles gesagt. Ja, genau, sehr gut, sehr gut. Ich schreibe mal 4 vor, ich habe nachgeschaut, wir haben nur 4 Ausweichmöglichkeiten mehr. Mehr haben wir nicht, wo wir eventuell was tauschen können, sonst müssen wir es einfach aussuchen, ausnahmsweise einmal, ja. Aber Gesundheit geht Nämlich, ja wirklich vor. Was sagen, weiß ich gar nicht, weil der Operateur hat das ja mit mir aus, ich selber natürlich leitet eine Jazz-Big Band, also ich meine, ich suche mir schon einen Operateur aus, wo ich mir denke, dem kann ich vertrauen. Also, was Musik betrifft, beim Rest weiß ich nie, ne? Das ist nicht so wichtig. Dir wird schon passen. Aber auf jeden Fall, ja. Und der hat gesagt, der hat das mit mir ausgesucht anhand meiner Spieltermine. Und da habe ich gesagt, nein, es geht nicht. Und er hat gesagt, naja, 3-4 Tage muss ich schon im Spital liegen und dann gleich spielen ist auch blöd. Und jetzt haben wir so gesagt, pass auf, wenn du am Sonntag spielst, ein Kurkonzert, und am Sonntag davor um 10 Uhr einruckst und wir checken alles schon und am Montag wirst gleich aufgeschnitten, dann bist, sagen wir mal, am Donnerstag kannst du heimgehen, bis Sonntag kannst du schon gehen. Hat er gesagt, besser war aber nicht. So gut, dann haben wir gesagt, dann schauen wir, dass wir das verschieben. Dann allerdings die Wochen drauf spielen wir es gleich 4-mal hintereinander. Ja, das ist. Aber das ist das Los des Musikers, was sollst du denn machen? Ja, es ist eine Party, gibt nichts. Du musst doch laut geben, gib laut. Der Sprachpolizei hilft mir, es heißt Rektusdiastase-OP. Das ist ein Narbenbruch, ist das, ja genau. Ja, Narbenbruch, es ist kein Narben, das ist Bauch, ein Bauchwandbruch eigentlich. Ich weiß nicht, ob das so viel gehört, es kommt dann eine Näht, quasi das, nicht das Zwerchfell, aber dieses Bauchfell, das ist aufgerissen, das ist durchgeschnitten worden, bei der OP, was ich gehabt habe. Und normal könnte man ja dann gleich direkt ein Netz einsetzen, weil das Netz dann immer aufreißt. Allerdings würde man sich dann wahrscheinlich eine Operation ersparen, sprich weniger kassieren können, ja. So nenne ich das. Aber ja. Kurkonzert wäre aber nach der OP besser, das stimmt eigentlich. Gleich auf Kur. Notschlachtung heißt es, Judy Austria. Und Free Jazzer will ich nicht bei mir schnipseln lassen, Frau. Jawohl. Na geh, warum nicht? Sprachpolizei hat das auch, ja. Wie heißt das nochmal? Wo bin ich jetzt? Das ist verloren. Rektusdiastase-OP. Ja, aber so ein Schluck, ich schicke mir einen Schluck. Auf jeden Fall ja. Also und da haben wir dann gesagt, pass auf. Pavlatschen fällt, weil an dem Tag, wer operiert hat, geht einmal gar nichts. Nein, nichts. da geht gar nichts. Und schon fix lassen wir auch gleich ausfallen, weil dann hat der Patrick frei. Sonst mache ich allein die Pavlatschen am Tisch und das ist schon fix. Aber ich dachte, na was das? Jetzt ergibt sich endlich einmal die Möglichkeit, ein bisschen was anzuschauen wieder, weil sonst kommen wir sonst nicht so viel um und nutze das schamlos aus eigentlich. Ja. Nicht ja, bösartig, überhaupt nicht eigentlich. Nein, das ist nicht schamlos, das ist eine gute Gelegenheit, im Schopf weggepackt. Ja, so muss man das sehen. Was haben wir da? Der Wolfgang, der für den Wurstel kann keiner da schlagen. Jawohl. Ja, das stimmt wohl. Zum Wohl einmal, auf dich zum Wohl. Ja, danke. Auf gutes Gelingen. Hat ein paar Hochteln rein für den Klaus schon. Im Vorhinein nämlich. Dankeschön. Ja. Also ich gesagt, da lassen wir es aus. Das trifft sie. Und den Antermin werden wir schon verschieben können. Meine Kinder haben überlegt, ob ich das von woanders mache. Nein, da muss ich das so viel Equipment mitnehmen, dann habe ich vielleicht keinen Internetempfang, dort keinen gescheiten. Dann ist das. Ja. Sehe ich sehen, tue ich auch nicht machen, dann ist das Ganze nicht so, wie es sein soll, wenn ich fort bin. Judy Außer sagt, 14 Tage solltest du nichts tun, das geht sich nicht aus. Es sind 11 Tage, glaube ich. Du noch sagt Aschler. Von Montag wäre operiert, dann sind es bis Montag sind es 7 Tage, 8, 9. Am 10. Tag spielst du, ja. Das wäre fast biblische Aussage, gell? Am 10. Tage spielt er wieder beim Taschler. Am 11. Tag ist er wieder eingeschlafen. Ja. Ich erinnere mich mit Schaudern vor 15 Jahren. Ja. Ja, 10er Jahr. Das berühmte 10er Jahr, habe ich wirklich mehr Zeit im Spital verbracht. Ja. Aber ja, ist auch gegangen. Haben wir auch irgendwie gemeistert, aber es war ein hartes Jahr für alle. Das war natürlich nicht so. Meine Banner würden passen, das stimmt auch wieder. Live-Übertragung von der OP. Ich muss ihn fragen. Geht das? Können wir da nicht was machen? Können wir nicht was machen? Jetzt, wann bin ich denn runter von der OP? Nicht? Also, weil dann könnte ich gleich die Pavlatschen übergehen. Nicht?
Neues aus der Nüchtern. Anstalt. Ja. Nein, ich werde sicher berichten. Also folgt Das uns auf den sicher. Online-Ding. Heuer ist unser Jahr, der 50er ist dran. Heuer werde ich so alt wie du ausschaust. Ja, da und da schneller Funte. Ich habe ihn schon hinter mir in 50er, gell? Ist nur so ganz nebenbei. Spitalsverwlatschen, ja. Wolfgang. Jawohl, na selbstverständlich, selbstverständlich kommt jede Menge. So wie vor 2 Jahren, 3 Jahren, wann war ich in Mainz? Vor 2 Jahren, ist auch jeden Tag was gekommen. Ja, da musst du aber. Jede Ist wieder von mir was Jawohl. gekommen, aus der Anstalt, ist mir ganz klar. Das sind mir die leibendsten Spitalsgeschichten. Und wenn es nicht, ich werde kein Einzelzimmer haben, sondern halt irgendwer wird. Und das ist natürlich immer, da kannst du die, Vielleicht triffst du wieder wen ja, da kannst du die besten Geschichten bringen. Aber beste Geschichten, wenn es gespielt ist gerade. Das haben wir das letzte Mal schon herkommt, da mein Kapperl. Ha, Jesus, ja. 16 Mal Kapperl, Freunde. Es ist wieder available. Es gibt's wieder. Es Also, gibt's wieder. Das 16 Mal Kapperl. Naja, was will das Herz sagen? wer will, wer hat noch nicht, wer mag noch eines. Endlich gibt's es wieder. Es ist wieder verfügbar. Das hat nur 3 Monate gedauert, glaube ich. Ja. 16er Buben steht drauf halt. 16er Buben. Ja, gibt's wieder. Auf unserer Homepage erhältlich. Habe ich gehabt. Nicht einmal einen James Bond bringe ich hin. Weißt du, mit Ding, ja. Was wollten wir eigentlich Bei spielen? der OP spielt mein Wanden, das ist gut. Bauchgefühl bekommt andere Bedeutung. Das taugt mir voll. Die Judy ist frech. Harry, so alt bist du, glaub mir. Das ist ein Wahnsinn. Ich darf mich auch operieren lassen, aber da muss nüchtern sein. Ja, das hat er mir auch gleich gesagt. Da habe ich gesagt, das war letztes Jahr, nicht, wie schon die Untersuchung, weil das ja eben nicht, da hat er geschaut, ob das überhaupt operiert gehört und so. Nicht? Gehört? Und ich sage, ja, schon bei deinem Beruf und so überhaupt. Und da hat er aber auch gleich gesagt, aber ist schon, also das ist schon nüchtern. Ja, habe ich gesagt, das ist für die Gesundheit, was so ist. Es ist ja nur 4 Tage. Ich freue mich schon, wenn er reinkommt, der Herr Doktor, nach uns am 2. Tag sagt, Achtel geht aber schon. Eins. Glaube ich nicht. Ich glaube, das ist sind wir recht streng. Ja. Ich weiß nicht, was wir da spritzen. Ne? Na gut, aber jetzt reißen wir an, den Wurstel, den kann keiner da schlagen. Das passt nicht auch dazu. Halt, das geht nicht. Ah, nein, das geht nicht. Hol ihn her. Hol ihm her, den Original Uranier. Jawohl. Danke an die Sperks. Der Original Kasperl von der Urania. Original. Bitte. So. Geht sich das aus? Geht sich gut aus. Das muss man normal machen. Weißt, das muss ich einer gleich sagen. Das muss man machen, das ist ein Flaschen, das hält. Ne? Was ist das? Jawohl. Da muss nicht der Finger reinpassen. Ah, da ist er Ein schon. Flaschen, alles muss reinpassen. Na gut, bitteschön. Jetzt ist er angestürzt. Hoppala. Entschuldigung, das erinnert mich an die Das hat auch einen Bugel wie ich. Das ist genau. die Macht. Ich wollte die Schelle nach vor. Das erinnert mich natürlich an unsere Vorgruppenerlebnisse Ja, geht. beim Kasperl am Montag Kirtag, wo ich gesagt habe, um die Kinder zu beruhigen oder zu erklären, warum wir weiterspielen und der Kasperl nicht kommt. Da habe ich gesagt, tut mir leid, der Kasperl ist Bälle gegangen. Er war gestern am Kirtag und hat ein bisschen länger gedauert und es ist ihm heute schlecht. Na gut. Heuer kann das nicht passieren, heuer haben wir ihn mit. Weißt du? Das war der Kasperl. Nein, es gibt den Kasperl nicht mehr dort, der wird woanders sein, auf einer extra Bühne, glaube ich, irgendwo. Ja, mir wurscht, aber hauptsächlich nicht dort, wo wir Nachmittag, ja. spielen, nicht der Kasperl, Weltklasse. Gut. Ich warte auf dich noch, ja. Wie ich klein war, hat mein Vater mich oft geführt ins Kasperltheater. Und mit großen Augen sah Wurstels Lebensweg ich da. Wie er seinem Weiberl schmeichelt
wie das weiße Hasel streichelt. Dann da schluckt er seine Frau. Warum, das weiß ich nicht genau. Das sind bitterböse Geschichten, doch der Wurstel kann sich's richten, der mit Tod und Teufel rafft, bis er Polizei verhaftet. Wird das Krokodil gefährlich, ausgehen tut sich alles herrlich, und ins Büchsel kommt zum Schluss der berühmte Obolus. Da sagt mir der Vater, ich will dir fürs Leben einen Raddienst verstehen wirst, bis du älter wirst gehen. Den Wurstel, mein Lieber, den kann keiner da schlagen. Das kann jedes Kind, das im Bruder war sagen. Und hat ihm der Teufel mit dem Hammer am Schädel. Der Wurstelgeschichte nix und der Teufel ist der Wedel. Er wurstelt sich durch und er wurstelt sich raus. Schaut er nachher vielleicht ganz verwurstelt auch aus. Er kann wie der Wiener eine Menge vertrauen. Ja, aber eins kann man nicht, den Wurstel der Schlagen. Wieder ging ich in den Prater und suchte das Kasperltheater. Doch zerschlagen und verbrannt war mein Kindermärchenland. Aber als der Abendmond beschienen, sank auf Trümmer und Ruinen und die Uhr schlug Mitternacht. Da ist der Bruder aufgewacht. Wieder her, mal Lärm und Krochen, durch die Grotten vor der Drochen, Riesenradl, Ringengespül, alles Draht sich im Gewühl. Kalafate, majestätisch, kommt und grüßt ganz gravitätisch. Und es fängt zum Geistern an, wirklich in der Geisterbahn. Und da sagt mir der Wurstel, ich bin noch nicht hin. Ich bin ewig, so ewig wie mein ewiges Wien. Den Wurstel, mein Lieber, den kann keiner da schlagen. Das kann jedes Kind, das im Bruder war Sohn. Und hat ihm der Teufel mit Hammer am Schädel. Dem Wurstelgeschichte nix und der Teufel ist der Wedel. Ja, der wurstelt sich durch, er wurstelt sich raus. Schaut er nachher vielleicht ganz verwurstelt auch aus. Er kann wie der Wiener eine Menge vertrauen. Aber eins kann man nicht, den Wurstel, der Schlagen. So schaut's Ich würde jetzt aus. zum Wurstel High Five sagen, aber dann hätte er wieder runter. Dann fliegt er wieder runter. Ich finde es ein schönes Ein wunderschönes Thema. Hans Lang, bürgt für Qualität. Ja. Und Erich Meder, die zwei wieder Ja, einmal. ich habe das geschrieben. Bekannt geworden eigentlich durch Heinz Konrad. Ja, muss man sagen. eigentlich nur. Also Eigentlich, Hans Lang hat selber auch interpretiert. Hat's auch, ja. Kennt man aber nicht, ich kenne Ja. die Aufnahme, Ja. aber Heinz Konrad hat das unvergleichlich, muss ich ehrlich sagen, gebracht. Ja. ja, er hat halt in seinem Ding. In Und seiner das war Art. halt, das war einfach In die seiner Art richtige Zeit. die Geschichte erzählt richtig. Das ist Es war ja auch diese Nachkriegszeit natürlich, darf man nicht vergessen, nicht, wo der Konrad sozusagen quasi sozusagen jetzt wirklich aus seiner Zeit heraus auch singen können. Nicht? Das war natürlich auch was. Ich danke euch vielmals für euren Zuspruch. Mit einer Flasche im Popsch so ruhig sitzen, Chapeau. Das ist der Wurstel. Nein, der hat sogar im Knack, wenn man es genau nimmt. Das Die reden noch immer über mein Kasperl ist da, Klaus ist in grün als Krokodil, ist Patrick dann der Petzi? Ich bin der Petzi. Nein, der Patrick war der der Großvati. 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 Definitiv. Lieber Großvati, Klaus. schau, es hat's geschneit. Aber Klaus, bitte sei da ein bisschen gescheit. Aber Das Großvati, geht aber wirklich Trink noch mal mal noch. ein Kasperl dran. das auch. Das war aber wirklich was. Wir haben ja, Wir haben schon Talent für so Dinge nämlich. glaube ich nicht. Oh ja. Aber wir haben also Oh ja. wurscht, aber wir Oh haben ja. Freude daran, das reicht ja. ja. Talentboxen. Wir hatten das Kasten, da gibt es ja dieses berühmte,
Bei Schönbrunn, wo dieses das Marionettentheater, ja genau. Und da war vor vielen Jahren, da hätte es ja fast eine Kooperation gegeben zwischen uns. Ja. Das ist aber, das war bei uns zeitlich nicht drinnen. Dass man wirklich tut, das war eher eine schöne Sache gewesen. Ja. Dass man eben dann mit denen quasi, also wir spielen live, ne? Zum Stück. Zum Stück quasi. ja. Ne? Ja. Und hat sogar seine Anfangsschritte genommen, dieses Projekt, kann ich mich noch erinnern. Aber das war zeitlich nicht drinnen. Das war einfach zeitlich Das nicht war sie drinnen. nicht ausgegangen. Weil damit es gut wir hätten wurde, uns war das- verzettelt und ja, wenn was ja. gut wird, Da muss man investieren. Das ist einfach so. Und das ist bei uns halt, ja. Aber ich finde es leibend, dass ihr immer noch meine OP quasi im Pfusch selber wenn ihr immer wollt, das ist auch nicht schlecht. Nicht nur nüchtern, essen darfst du auch nichts. Ja, das ist überhaupt eine Sauerei. Das ist ja noch viel schlimmer. Ne? Das ist Sauerei, ich sag dir ja, die Farmer. die wollen uns umbringen. Ja, Und ich habe einen Beweis dafür. Wenn du so operiert wirst, darfst du nichts essen, nichts trinken. Sauerei. Aber nicht lang. Pfusch, Ausbildung in Timbuktu, alles seriös, Bravo Judy. Bist du gescheit? Ihr seid mir hilf. Das sind schon gute Tipps, das gefällt mir. Das Leiber und das. Der Wolfgang. In irgendeiner Garage wird es eine Bohrmaschine geben. Haben wir auch und ein paar Sparks, ein paar Schrauben. Da können wir einen Haxen auch anschrauben. Was ist es mit einem Haxen? Ich bin nicht da. Okay, ich kenne mich aus bei der Wildschweinzerwirkung. Das haben wir gleich. Ich weiß, was Zwerchfell ist, das machen wir schon. Das ist nicht das Zwerchfell, das ist was anderes. Was mit Zwerchfell in Ruhe. Der Kasper hat eine Flasche Lintus, kann man auch so sagen, bravo. So hat es wirklich gut vorgetragen. Danke, Herr Schnellerfonte. Dankeschön. Schau, Helmut Zischke ist wieder da. Nach längerer Zeit melden wir uns wieder. Liebe Grüße Schicken viele noch. Grüße aus Passau nach Wien. Liebe Grüße nach Bayern, meine Lieben, ja. Die Karten- Geschichte muss ich noch kurz noch immer wieder erwähnen, wann der Helmut und seine Frau da ist. Kennengelernt durch Zufall, weil ich mit dem Radl unterwegs war und in Kettlersbrunn beim Baumkreiskeller eine Rast machte. Und Moment, so kam man Entschuldige, da vorbei. muss ich unterbrechen. Herrlich. Das ist nicht Zufall, wenn du mit dem Radl unterwegs bist. Bleib Du ich bist ja oft mit dem Radl unterwegs. Ich bleibe auch oft Ein am Zufall Steuer war es, stehen. wann ich mit dem Radl. Nein, das war Das war ein Zufall. Ja, Entschuldige, aber die Nein, aber unterbrochen das war, ich bitte. wollte nur erwähnen, also wirklich so schön und so liebe Leute dort kennengelernt, ja. Ja, definitiv. Und waren schon mal beim Lentner. Die Karten schauen gut aus. Werden wir gleich bestellen. Alles Gute weiterhin. Danke dafür. Weltklasse. Ja. Augsburger Puppenkiste. Ja. Nein, da gibt's wirklich so ein. Da gibt es diese Puppenbühne da in Schönbrunn. Mir fällt jetzt der Name Irgendwo bei wie das Schönbrunn heißt. sind das so. So ein traditionelles, aber mit Marionetten. Das ist irgendein andere. Wenn es das jetzt noch gibt, ich meine, die Wenn's es noch Geschichte gibt, ist jetzt her Jahre. Ja, Jahre. Ja, viele Jahre. Daher ist das so eine Sache. Aber es war auch mit Puppen. Aber natürlich Urane, das ist natürlich schon eine tolle Geschichte. Muss man schon sagen. Ja, die hat der Heller gekauft, glaube ich. Ne? Gerettet. Gerettet, ja. Und wie das vor- jetzt funktioniert, weiß ich gar nicht, wie das Ja, jetzt wahrscheinlich wird es schon aus. Aber ich wurscht. Ich habe ein Original-Wurstel zum 50er gekriegt vom Sperke. Von den Sperks. muss ich sagen. Die Sperks. Den Sperks, ja. Ich habe übrigens, Aaron Acker, ich habe das schon weitergegeben gell, an die wichtigen Persönlichkeiten, dass der Ackerl am Freitag mittags haben wir ein Liedschau aufspielen, im 1. Juli-Wochenende mit beim Essen dabei ist. Und natürlich auch beim Trinken. Woraufhin sofort eine Diskussion entbrannt ist. Naja, wir machen das jetzt mit der Porteuse. Das wird eng geht's da, ja. Ja. Das wird eng. Ja, da. Hannes Spiesleiner, ja, genau. Das gefällt mir. Was ist nicht schön bei deinen Kollegen als Wildschwein betreibt? Warum, was hast du Nein, gesagt? ich Das ist hab mir nicht gar nicht entfallen. Das macht er im Pfusch, ich weiß nicht, wie man Wildschwein zerwirkt. Das finde ich, so. ist Zwerchfell, das Ja. das schon da drin. Nein, aber Hannes, das ist. Schau, es gibt ja diese Unterschiede. Der Patrick darf das sagen. Mit halt. Aber halt, du darfst es auch sagen, du bist 2 Kopf größer wie ich. Aber ansonsten, Ein Spagat vom Blunzen machen, einer, das nehmen wir an, das geht schon wieder. schau, die Alexander Kabach wollte mir einrucken. Weil der Herrn Acker gesagt hat, Klaus, du am Radl war kein Zufall, sondern ein Wunder. Ja. Wobei, darf man den Klaus nicht so unterschätzen, muss ich jetzt auf Das stimmt. sagen, weil der Mensch ist nicht so unsportlich, wie er vielleicht jetzt wirkt im ersten Moment. Ja, nein, ich mach schon. Das ist noch viel schlimmer, nicht? Nein, jetzt.
Entschuldige. Ja, Sehr brav. zu Brav. Pass auf, jetzt ist die richtige Möglichkeit, um euch den Schmattes zu bieten. Freunde, es ist halt so, Schloss Schönbrunn, die Zauberflöte, meint ihr das? Ja, genau. Ja, Wir haben so genau. Opern und so weiter. Und da war eben die Idee, dass man so ein Wiener Stickel macht. Da mal, wie gesagt, das ist ja ewig her. Ja. Ich habe den Verdacht, dass am Land die mit dem Radl fahren, die gern unterwegs für Bibeln und den Führerschein Angst haben. Nein, nimmer mehr. Das war einmal, ja. Es ist auch, wie soll ich sagen, wirklich gefährlich. Nicht am Radl darfst du 0,8 haben. Der war 0,5. Nein, 0,8. Also, Da was war nicht nicht, geht. da war nicht das Nein. Man fragt sich jetzt, wenn wir nur nachher nicht reden. Nur Ich vor halt allem mich dran. wir haben die 10 bei Das mir passt erwischt. schon. Nein. Ja, die wollten nur nachfragen, Radl ist 0,5 oder 0,8 brauchen. Wenn er dann sagt, jetzt so wie sie klingen, fahren sie überhaupt nicht mehr. Nein, ich Das halte mich ist da auch, gut, auch das da, ist da dran. Muss ich sagen, ja. Es sind schon Unfälle passiert von lieben Freunden, mehrere nämlich in der Zwischenzeit. Es gehen schon 3, die da irgendwo abgestürzt sind einmal. Nein, ist nicht lustig. Weißt du. Schau an, das Wirtshausmus ist da. Ja, super zur Servus. Live-Sendung geschafft. Weltklasse, servus Andi, Weltklasse. Die Judy sagt, Waldviertel ist nichts für mich, als der SBS dort 84 ausgezogen, weil sie am kalt war. Ja, das stimmt allerdings. Und wie es so schön unser lieber Kollege und Freund, der Herbert Bäumel, gesagt hat, nicht einmal ein Büdel, den wir da aufhängen. Das war wirklich so ein kalter Tag, ja, da oben. Und in der Pension, wo das war ja damals am Anfang, vor 20 Jahren war das da oben. Ja. Irgendwo eine Pension, irgendwo was feucht, 20 Kilometer aus, feucht, also die haben nicht Kalt, eingekannt. Der Herbert, der hat mir direkt erbarmt. Der hat gesagt, nicht einmal ein Bild hängen wir drauf. Ein feiner Mensch mit der Herbert eigentlich, muss ich wirklich sagen. Vorher haben wir uns alle getroffen, zufällig, das war wirklich zufällig, in der Apotheken am Hauptplatz in Litschau. Und da jeder hat eingekauft für das Wochenende, was man jetzt auch braucht. Nicht? Klebemittel, Aspirin, Insektenschichten. Ja. Das ist natürlich ein Wahnsinn. Ja. Iron Arca, ich bin echt und keine Mogelpackung. Ich bin genauso sportlich wie ich ausschaue. Nein, ich bin tatsächlich gar nicht mal so Nein, unsportlich. überhaupt nicht. Nein, gar nicht. War ich nie. Aber ich bin eine volle Sau. Das gebe ich schon zu. Das, Aber unsportlich tatsächlich. aber nicht. merkt man auch, wenn wir gemeinsam irgendwo Stirn raufgehen, das keicht keiner. Ja, nicht, dass das mir austesten will. Das, nicht, dass das war. Aber nein, konditionell bin ich jetzt schon sehr schwach. Nein, ich bin Muss ich echt sagen. wirklich sehr. Aber du natürlich mit dem Radfahren ist klar. Es ist halt so, bei mir, ich bin jetzt da auch wenig, ich bin tatsächlich mehr. Du gehst mir zu Fuß unterwegs jetzt bei dir draußen. Ja, aber ich bin jetzt nicht draußen, wenn wir spielen. Nicht? Das ist, wenn man, also das merke ich dann schon. Ich mache in Wien echt viel, also gar keine Bewegung. Nein, klar. Das ist der Vorteil, wenn du da wegfährst, du musst jetzt einmal wohin kommen, musst du einmal fahren, ein paar Minuten. Nicht? Ja, Bei aber mir es ist, ist ich so habe schön. auch nicht die Zeit, wenn ich sage, ich nehme das Radl und fahre für die Donau hat ja eine Stunde auf, ne? Ja, aber die Zeit fällt mir, weil die Stunde ist nicht, aber eine Stunde am Radl, ja okay, und fuhr und nachher. 2 Stunden. Ich habe ein Laufradl Stunden da, musst rechnen. das wäre eher jetzt wahrscheinlich einsetzen, was zum eine halbe Stunde gehen oder was. Das reicht ja schon. Ne? Aber ja, ist ja wurscht. Zum Synchronschwimmen, das war was. Bist du deppern. Schau, der Helmut, am 5.7. treffen wir Tom und Basti. Die haben einen Auftritt bei uns, wir richten Grüße von euch. Unbedingt. Unbedingt. Das, ja, Zonka in Wien besuchen wir sportlich, das stimmt. Über 3. Stock mit 23 Metern in dazwischen. Ja, so wie es war früher. Weißt? Ja. Da hast du mal die Stirn aufgehen müssen, bis du mal zum Haus kommst. Der Raffi bringt, der Klaus wird das schon machen. So schaut's aus. So schaut's aus. So, achso, ja, wegen, das ist noch immer eingeblendet, wegen Schmartes wollte ich euch bieten, wenn euch die Musik taugt. Ja, das war's. Wenn euch die Musik taugt, haut einfach einen Schmartes ein. Ihr findet auch die Infos in der Videobeschreibung. Ihr könnt auch YouTube-Kanalmitglied werden, dann zahlt im Monat original 4,99 €. Das heißt, ihr lasst uns symbolisch auf ein Achtel beim Taschler. Kann man auch immer wieder aussteigen, also das ist ja kein Abo, was man sich anschließt auf ein paar Jahre, Nein. sondern das geht einfach so. Und ansonsten natürlich, ihr findet alle Möglichkeiten, über PayPal, über Überweisung, aber wir würden uns wirklich freuen, wenn es ein bisschen was sagt, dass ein bisschen so eine kleine Anerkennung, kann auch eine große sein, aber auch eine kleine, wir freuen uns über alles. Wir sagen Danke und freuen uns wirklich, ja. Ich danke euch jetzt schon mal dafür, danke vor allem der Wildcat, dass sie das gleich begonnen hat, diesen Reigen, und ich das jetzt dann eine gute Dreiviertelstunde
Ja, er ist Na, wir haben jetzt draufgekommen. ein bisschen am Blödsinn geredet haben wir dazwischen. Ja, wir hatten war ja- not, war not, wir haben viel zum Erzählen. Ist da was im Weihflaschel drinnen eigentlich? Ja, ja. Na, nur, weil da muss man dann nicht. Das war aber was, ein Flaschenkühler, hm? Sowas ist Flaschenkühler. Ja. Das 16 ein paar Merchartikel war das zum Beispiel schon. Patrick Mich da drauf. als So, Flaschenkühler. so. Ja. Und daneben mich als was der für die wachen Eier. So ein Eierwurm halt. Naja, Einer so, ja, da so, das ist der lange. Und dort, naja, man muss halt, wie es halt ist. Ne? gefällt mir schon Das ist, wieder. man muss ja die Realitäten einfach annehmen. Nicht? Aber das war super. Ne? Der Klaus ist als Eierwärmer, so Kegel. So kekelt, ja, genau. Oder kennt ihr das noch ganz früher? Zeitlang hat es das gegeben. Das war total modern, dass man fürs Klo so ein Haberl, so ein Haberl ein für die gestricktes oder Klopapierrollen gekegeltes Ding gehabt für, hat, ja, für das Klopapier, für die Rollen. Kennt ihr das? Ich Wir haben kenn das das auch gehabt. Ja. Meine Mutter hat sowas sogar, und dann hat es andere gegeben, wo man Seifen so mit Geschenk, so Bandeln umwoben hat, da hat man so Kerberl draus gemacht, da war die Saft drinnen dann und so. Ah, na, das kenn ich Ja, nicht. ja, Das kenn ich ist nicht. das noch. Und die Pink Heißelpapierrollen, Heißelpapierrollen, das weiß ich noch. Klassiker. Und bei mir dann, wie ich dann schon allein gewohnt habe, war da auch Rollen Klopapier mit dem Heiberl. Kann mich noch Das erinnern. Heiberl, da war der Lurch schon Da war drauf, der also Lurch nie, drauf. nie angestaubt, gar nichts. Und darunter das Klopapier. Und man dachte, glaubst du, geht das noch? Ja, Wahnsinn. Manch einer hatte das auch auf der Hutablage damals im Auto. Ja, stimmt. So hat so mit so Huttelform gegeben. Da wollte mal der Hannes Spießlein jetzt wieder provokant. Klaus, kauft einen Hund, seitdem ich habe ich schon 5 Kilo abgenommen. Deswegen kaufe ich da keinen Hund. Für 5 Kilo gehe ich operieren. Wahnsinn. Ja, aber ein Hund ist auf jeden Fall leibend. Aber das geht bei mir nicht. Das geht bei mir auch nicht. Ich hätte seit Jahren, ich hätte schon im zweiten wahrscheinlich, dritten wahrscheinlich jetzt schon, von den Jahren her. Aber es ist einfach beruflich für mich ist das so schwierig, den Hund dann, ich möchte ihm dann nicht angeben und überall mitnehmen, das geht einfach nicht. Und das, für das brauche ich nicht ein Tier, wenn ich den dann immer woanders hingehen muss ich ehrlich sagen, das tut er mir leid. Nein, das geht nicht. Bravo-Spruch. Nein, das geht leider nicht. Nein, es geht leider nicht. Ja, leider. Geht leider wirklich nicht. Und ich mit meinen 2 Wohnsitz, Das ist noch dazu dann, ja. das auf keinen Fall. Wir haben genossen lange einen Gasthund von einem lieben Freund, der ein paar Mal bei uns genächtigt und haben wir sich ums kümmert ein bisschen. Also eigentlich mein Onkelein, ich habe nur zugeschaut und habe nur blöd gespielt mit dem Hund. Oder dann verzogen noch mit der. Quasi und der Muckerin hat sich halt gekümmert, das im Sinne vom Fressen und was weiß ich, die Unterlage oder was da alles gibt halt und so weiter. Nicht? Ich bin nur deppert. Schau. Und du redest ja mit einem Hund sofort ganz deppert. Das ist Wahnsinn, wie Mit kleinen Kindern. Ja, mit kleinen einfach Kindern nur- rede ich gescheiter. Ich mach das nicht mehr. Ich rede wirklich gescheit mit den Kleinen. Ja, mit kleinen Kindern, da gibt es schon ein bisschen deppert, das ist schon. Aber mit dem Hund schon. Ja, was hat er denn da? Ja, was hat er denn da? Da hat er ein Steckerl. Wir machen wir auch so. Ja, gut, Patrick, dass er es versteht. Was ist aber das? auch, ja. Da hat er Achtel, genau der Achtel. Na schau. Ja, ich hab gewusst, dass mit Eier, dass das natürlich rausgekommen wird. Nicht? Warum macht Eier warm halt nicht, der bricht nieder, die Schudi. Ja, aber es ist wirklich, da gibt es ja diese Kegel. Kegel zum Aufwischen. zum Ja, ja. Warmhalten. Ich hab sowas daheim zu tun. Das war der Klause. Irgendwo Der im Patrick war Wasser. halt der Weinkühler, der lange, und ich war halt der kleine Blade. Ich will nämlich wirklich nicht als Heißelpapier missbrauchen. Eier wäre mir, wenn man wurscht, das geht schon. Sonst in der Früh auf sich zu schau, der Klause, der Blade, nicht reisen wir mal, Karten. Ja. Und die Jaulerei, wenn ich daheim spülst, wie der Idefix, wenn ein Baum fällt. Ja, genau. Ja. Spruchpolizei macht das, Weltklasse, Dankeschön. Haut schon hin und die Maggie hat schon erwiesen, neulich erst, dank dafür muss. Ja. So, und jetzt da, was reißen wir jetzt an? Patrick, Jesus, was reißen wir an? Wolltest du irgendwas? Ding so offen? Na ja, gut, ja, weil natürlich der Rudi Corbes, Rodolfo Corbetto, hat schon gefragt, wann wir endlich das Bankerl im Wald hören. Ich gesagt, bald. Wir haben momentan sehr viele Auftritte. Wir kommen nicht wirklich, dass wir gemeinsam viel proben Ja. momentan. Das geht Aber- sich zeitmäßig nicht aus. Aber es ist am Tun. Also ich hab's fast schon fertig geschrieben, also auf Noten und so weiter. Bekommst du dann in Nachtvater. Der ist schon fertig auf Noten und so weiter. Den kriegst du aber dann von mir, wenn er Dings ist. Ja. Ja,
arrangierst du, schreibst du es nicht. Ein paar Sachen, ja, dann. Das ist, Ja, ja. aber der ist schon da, der ist ja schon gemeldet, offiziell bei der AKM. Das Bankerl, ich bin nicht dabei, das ist nicht, was die Noten schreiben, das ist nicht meine Laune. Nein. Aber ich mache es nur ich habe jetzt so viele andere Sachen zu tun gehabt und auch dann Garten und dann spielen wir viel. Aber es kommt, da könnt ihr euch drauf freuen, es Ja, wird auch eine freut sich wirklich drauf, ja. Wird auch eine absolute leibende Nummer. Lang nicht mehr da gewesen, grüß euch Buben, Straßenhans, jawohl. Auch wieder da, servus. Servus, grüß dich gut. Da trinke ich einen Schluck. Da trinke ich einen Schluck. Ja. Wir schon lange nicht gesehen haben. Ich mag es jetzt nicht. Ich treibe nicht den Kragen an. Draht kein Grauner. Und das ist aber auch für kleine Kinder. Ja, das ist für Puppenspielerhände. Das ist aber nicht für Patrick, gell? Nicht für solche Schau mal hinter Klaus. Ranker, was du Der hast. Klaus will noch einen Wein haben. Der Klaus will einen Wein. Einen Wein will er haben. Erst Kriegt er noch einen Wein? Kasperl, spiel dich nicht deppert, schenk ein. Ich weiß ja nicht. Da müssen wir noch arbeiten, Patrick. Da müssen wir noch arbeiten. Das zahlt sich noch aus. Danke. Ui. Das reicht eh. So. Na bravo. Ja, auf jeden Fall Bankerl im Wald ist definitiv nicht auf Adakte, sondern ist konstant im Werden. Das Blöde ist auch lustigerweise beim Nachtvater. Ich tue das jetzt, weil ich immer auf Noten schreibe, ich spiele das oft am Klavier und tue das so ein bisschen so dass ich es halt festmachen kann, damit ich dann schneller bin beim Notenschreiben. Das ist furchtbar, ich hasse das, wirklich, das ist nicht meins. Aber muss gemacht werden. Jetzt kann ich das fast besser am Klavier. Aber ich würde sagen, ich meine, haben wir gleich einen Nachtverteiler. Machen wir doch noch haben wir gleich einen selbstverständlich. Nachtverteiler. Das neue Opus, mittlerweile ist es ja gemeldet auch bei der AKM, also jetzt ist es ja offiziell raus. Ganz offiziell, ja. Ganz offiziell. Mit dem Titel Nachtvater. Nicht der oder sonst was, nur Nachtvater. Das reißen wir an. Das neueste Opus aus meiner Feder. Sie liegt in ihrem Zimmer, die Augen sind schon drin. Die Schwester bringt der Suppe, sie meint's ja nur lieb. Sie hat ein schönes Leben gehabt, jetzt gibt's nix mehr zum tun. Und wie es ihr Lied hört, da merkt's, da hat's nix mehr verloren. Wann der Nachtvater singt sein letztes Lied, dann hörst du ihm gut zu und wirst langsam mit. Keine Angst, keine Fragen, kein Licht mehr im Raum, nur seine Stimme und dann Stille und endloser Traum. Er hat kurz nicht aufpasst, es schäbert und gerocht. Dann dreht sich mein Auto kreuz und quer durch die Nacht. Da liegt er, dann zwickt, er kriegt keine Luft. Da hört er sein Lied in der blechenen Gruft. Wann der Nachtvater singt dein letztes Lied, dann hörst du ihm gut zu und wirst langsam mit. Keine Angst, keine Fragen, kein Licht mehr im Raum, nur seine Stimme und dann Stille und endloser Traum. Ihr Mama umarmt's fest, ja sie zerdruckt sich schon fast. Das Munterbleib ist für das Madel a Last. Der Arzt sagt zu töten, es dauert eh nicht mehr lang. Da
da hört schon das Kindl an friedlichen Gesang. Wann der Nachtvater singt dein letztes Lied, dann hörst du ihm gut zu und wirst langsam mit. Keine Angst, keine Fragen, kein Licht mehr im Raum, nur seine Stimme und dann Stille und endloser Traum. Na, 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 na. Keine Angst, keine Fragen, kein Licht mehr im Raum, nur seine Stimme und dann Stille und endloser Traum. Jawohl, das ist toll. Gratuliere dir. Dankeschön. Dankeschön, die Achtelvereine, danke Wunderbar. herzlichst. Einer Acker sagt, viel harmonisches bei der Premiere. Absolut klar, absolut. Na ja, klar. Noch bei der Premiere haben wir das ja nicht einmal noch gemeinsam gespielt gehabt, eigentlich, kann man sagen. Ja, Aber dreimal, nicht? kurz vorher, Dreimal einmal kurz auch. vorher, ja. Und da habe ich noch gar nicht gewusst, wie ich das arrangiere. Und das Ja, war ja, spontan. nein, das war- eine Improvisation eigentlich mehr damals. Nicht? Jetzt seid ihr gut drauf, der Ja, Raffi. finde ich schon. Dank der Raffi. Die Spruchpolizei sagt auch, ja, traurig und tröstlich, eine hervorragende Mischung. Dank der vielmals. Alexander Hauser, Dankeschön, Alfred Graf, Straßen ans Land der Stromer, Fritzl, Hans die Achtelleine, Susanne Moser, danke vielmals. Ja. Ja. Der Harald Turner ist da. Grüß dich Gott, servus. Die Proben finden auf der Bühne statt. Da brauchst du nicht viel miteinander üben. Na ja, nicht immer, weißt du. Ja, es stimmt schon auch, muss man sagen, ja, in der ja. Zeit haben wir das schon so entwickeln können. Aber nicht, wenn eine komplett neue Komposition ist, die muss man sich, wo das Arrangement noch gar nicht steht, wo nur die ausharmonisiert ist, schon mal im Groben und die Melodiestimme ist notiert, die Singstimme sozusagen, aber der Rest ist ja noch nicht da. Da muss man schon gemeinsam dann. Das musst du Trauer schon erarbeiten, sozusagen. Ja, super, sagt der Röde Korbis, dankeschön. Matthias Mariach hat die Gespritzerglasel rein. Dankeschön, die lieben Ein Privileg, dass nur Kanalmitglieder haben. Möchte ich nur dazu gesagt haben. Aber auf jeden Fall, ja, wenn man ein Lied kennt, also ein altes Werner-Lied zum Beispiel. Patrick, schau dir du das an, ich schau mir das an, wir einigen uns auf eine Tonart, das war nicht schlecht. War nicht schlecht, wer singt die Strophen, singt einer, teilen wir es uns auf, singe ich die Strophen, das mal, oder was, oder wie machen wir das mit der Klausel? Und das lernt man sehr. Und dann kann es schon sein, wenn dieses Lied nicht allzu schwer ist und wir das eigentlich auch gut einfach kennen auch. Ja. Dann kann es schon sein, dass bei einem Auftritt, aber da würde ich sagen, jetzt nicht unbedingt bei Konzerten, wo man jetzt wirklich ein Konzert spielt, sondern eher dann geeignet sind dann so Veranstaltungen, wo man mehr oder weniger ein Hintergrundmusik Sozusagen, ja, genau. bei Geburtstagen oder was. Kommt darauf an, wie es halt organisiert. Also Firmenfeiern sind immer wieder sehr geeignet dazu. Ich suche mir Gleichgewicht, fällt mir jetzt nur gerade ein, wenn wir das so Ja, spielen. das stimmt. Das ist mir so gekommen, ich habe den Text schon kennen, ich habe das kennen, dann haben wir es einfach gesagt, okay, spielen wir das jetzt, spielen wir es. Spiel mit und lade zu und Einfach übernommen. Und da möchte ich sagen, nur sagen nicht, dass das schon, dass ich keinen Blödsinn spreche. ja. Da, so schaut es dann aus, man ist Muss man noch mehr ausbessern. Ordnung Es ist ein bisschen anders, wie du singst das. nichts, da kann man nichts ausbessern. Ich muss jetzt nur so singen, wie es Ich da mag steht. ja, du singst das anders, ja. Ja. Naja, es ist halt so, natürlich, jetzt kommt nochmal der Vortrag dazu. Und es ist halt, du musst dich auf eine Melodie einigen, die du sozusagen offiziell Offiziell ausgibst. ausgibst, ja genau. Und das ist dann oft einfach auch textmäßig. Das ist, und Immer, du hast sehr viel. Was Noch die. fordert man ein zum Beispiel? Da gibt es ein paar Bekannte. Auch Ambros Tanz oder was, da hast du den offiziellen Text. Ja, und Das singt das eigentlich singt also dann. dann was anderes. Ja, ganz normal. Das kommt davor. So, Susanne Fabra, die kriegt jetzt das Ringelspiel. Jawohl. So schaut's aus. So schaut's aus. Treten sein, nur herein, größter Jux für groß und klein.
jeder Schimmel lackiert, wirklich frisch geschmiert. Eine Tour kostet 20 Groschen nur, eine Reise voller Spaß, ohne Reisepass. Jeder rutscht sie wie er kann, aber vorwärts gehen wir's an. Schön ist so ein Ringgespiel, das ist ein Witz und kostet viel, damit auch der kleine Mann sich eine Freude leisten kann. Immer wieder fort man weg und dreht sich nur am selben Fleck. Man kann sagen, was man will, schön ist so ein Ringgespiel. Am vergangenen Freitag waren wir zwei im Tripfelboot. Da ist sie nicht dabei, aber das ist schon. Der unten beim Kassier, da hat eine Frau gemacht ein paar Höhe. Ja, was sie sagen, ich bin eine alte Fee. Was sind denn Sie? Sie zupft ein bisschen, waren's ganz besonnen, hören's einen anderen Ton. Doch weil ich fein bin und nicht gemein bin, stell ich mich immer mehr mit ihr her. Sie glauben, weil sie da in einem Vogelhäusl sitzen, können sie schwache Frau tyrannisieren. Jetzt halt's mich zurück, sonst komm ich noch in Kitzen. Und durch den Garten bin ich ein noch eine Schlieren. Schön ist so ein Ringgespiel, weil sie ist ein Hitz und kostet viel. Damit auch der kleine Mann sich eine Freude leisten kann. Immer wieder fort man weg und dreht sich da am selben Fleck. Man kann sagen, was man will, aber schön ist so ein Ringgespiel. Aber noch schöner ist Folgendes. Hier oben Weingarten am Pisa Bay, ich bin da gerne mit kein Mensch wird stehen. Ich schau den Reben dort beim Wachsen zu, ja, ich hab dort meine Ruhe. In meinem Weingarten am Pisa Bay, Transit wird da recht und nicht verkehrt. Man kann die Vogel dort noch singen hören und am Himmel da siehst die höchsten Sterne. Und noch an der Regen sich die Wolken erst verzogen, dann sich über Wien einen großen Regenbogen. In meinem Weingarten am Pisa Bay, das Fleckerliert ist mir allein nicht gehört. Dort wächst, ich sag's ganz nebenbei, das allerbeste Tripfelwein, Herr Professor, bitte. Die Kinder, die fliehen und dann die trotzdem niemals kriegen. Wenn ich voller da recht tief, so schreibe die dir heute einen Brief. So kommt dann mein Lieb, so kommt dann mein Lieb zu dir. So kommt dann mein Lieb zu dir, als blaue Titten auf Papier. Wenn ich fordert,
auch recht tief. Nicht der Text, wenn ich fordere da recht tief, ja so schreibe die heute einen Brief. So kommt dann mein Lieb, so kommt dann mein Lieb zu dir. So kommt dann mein Lieb zu dir. Alles blaue Tinten auf Papier. Ich schreib's ein Brief, sind so gut. Wenn ich wisse, was du fühlst und ich nicht merk, dass du mich willst, hab ich mein Stolz vergessen, dann schreibst du mir heute einen Brief. So kommt dann dein Lied, so kommt dann dein Lied zu mir. So kommt dann dein Lied zu mir. Alles blaue Tinten auf Papier. Bis ich dich spiel. Zwischen Nussberg und Donau, am Rande von Wien, da liegt ein ganz kleines Dörfel mit kleinen Häusern darin. Und gleich bei der Kirche am See, da liegt die Buschenschank Taschler versteckt. Gleich in der Kirche vom Kohlenberger Dorf, da liegt der Heiriger ganz still und klein. Der Wein ist herrlich und noch ehrlich. Und Musikanten spielen dort auch die alten, echten Wiener Lieder. Vom Tod, vom Wein und von der alten Zeit. Drum findet man mich dort immer wieder. Und ich find dort Gemütlichkeit. Gerecht gerade Gemütlichkeit. In der Kirche vom Kohlenberger Dorf, da liegt der Heiriger ganz still und klein. Der Wein ist herrlich und noch ehrlich, und Musikanten spielen dort auch die alten, echten Wiener Lieder. Vom Tod, vom Wein und von der alten Zeit. Drum findet man mich dort immer wieder. Und ich find dort Gemütlichkeit.
von Wien, du lebst in mir drin. Es kann kommen, wer will, die macht keiner hin. Du beruhigst mich und du bist mir vertraut. Du bist mächtig, manchmal auch zerbrechlich. Skyline von Wien, du bist die schönste Wienerin. Den Neidern und Heuchlern hast du immer verziehen. Bin ich einmal fort, brauch ich kein Souvenir. Skyline von Wien, du lebst tief in mir. Skyline von Wien, du bist die schönste Wienerin. Den Neidern und Heuchlern hast du immer verziehen. Bin ich einmal fort, brauch ich kein Souvenir. Skyline von Wien, du lebst tief in mir. Kopfverlag hat, Knie aufgeschoben und die Finger zwickt und auf geschiffte Wunden ob schiefere Zonen oder gutes Handel verbrennt. Als Kind ist mir zur Mama gerannt, weil auf der Schoß von der Mama wird alles wieder gut. Es gibt nichts mehr, was der weh tut. Auf der Schoß von der Mama bist geborgen und beschützt, wo man als Kleiner so gern sitzt. Am Schoß von der Mama. Am Spielzeug verloren, ein Botschen im Radl und ein Fleck in der Schuhe und ein blauer Fleck am Wadl. Ob weggeschossene Schein oder gutes Handel verbrennt. Als Kind ist mir zur Mama gerannt, weil auf der Schoß von der Mama wird alles wieder gut. Es gibt nichts mehr, was damit tut. Auf der Schoß von der Mama bist geborgen und beschützt, wo man als Kleiner so gern sitzt. Am Schoß von der Mama.
ist mir älter geworden, möcht man das auch gern tun, man kommt zur Mama zu Haus, trinkt Kaffee und redet sie aus. Drucken manche Summen, die ja noch so schwer, bei der Mama nimmer mehr. Weil du legst den Kopf auf den Schoß von der Mama, dann ist alles wieder gut, es gibt nichts mehr, was der tut. Auf der Schoß von der Mama bist geborgen und beschützt, wo man es gerne so gern sitzt. Am Schoß von der Mama. Auf der Schoß von der Mama wird alles wieder gut, es gibt nichts mehr, was damit tut. Auf der Schoß von der Mama ist geborgen und beschützt, wo man es gerne so gern sieht. Am Schoß von der Mama. Ein Potpourri, Jolt Deluxe. Aber was heißt? À la Bonheur. Bonheur gibt's ja gar nicht. Na, aber was? Muss man wirklich sagen. Ich bin direkt ein bisschen anstrengend. Ich war, ja, ganz Was ehrlich gestanden, ja. Was schön, hat Spaß gemacht. Angestrengt, ja. Die Hat mir Achtel, Spaß gemacht. die Achtel von einen Freunde. Das ist ja Wahnsinn. Dankeschön. Achtel, euch, Zuspruch ohne Ende. Danke herzlichst. Ja, hat mir selber Spaß gemacht jetzt. Ja. Wirklich Spaß gemacht jetzt, ja. Ja. Und das ist so schön, 30 Jahre, weißt du, wenn man zusammenspielt. Das ist wirklich ein Genuss, muss man ehrlich sagen. Ja. Wobei es ist ja spannend, ich habe das letztens mal überlegt, weil wir spielen 30 Jahre zusammen, freuen wir uns immer, dass wir 30 Jahre zusammenspielen. Dann habe ich gedacht, aber es war ja schon Genuss, wenn wir 2 Jahre Wenn wir 2 Jahre zusammengespielt haben, ja, das war, stimmt. Nicht? Ich meine, Die ganze Zeit, das ja, so genau. nicht? Wie war Genau das so immer? ist, ja, genau. Und das hat schon damals ich weiß nicht, wie lange wir da gespielt haben, aber der hat ihnen schon gesagt, ich spiele ja schon zusammen, nicht was Ich ich. spiele zusammen schon 5 Jahre. Oder Naja, das Da darf waren vielleicht auch nicht, aber. 5, 6 Jahre, was wir da waren. Ja. Aber wie sie jetzt zusammenspielt und wie sie Dings Ja. sind, und das ist großartig. Und Dings, ja. Der Karl hat uns überhaupt immer sehr, sehr, sehr geschätzt, muss ich ehrlich sagen. Ja, das Ja. war wirklich. Ja. Und das war Und auch die Elisabeth balsam für die Unigsbach Seele. schön mehr. Ja. Der Karl war ganz, der Papa war ganz Dings von euch immer angetan. Ja. Das war schon balsam auf unsere Seele. Jo. Das ist mal ganz klar. Die Achtel von einem, danke vielmals, Susanne Fabra sagt, ihr Jo. seid einfach spitze Burschen. Danke schön. Susanne Moser sagt, traumhaft schön. Danke. Und auch der Judy Austria entlocken wir ein dezentes Anständig. Leider. Es erinnert mich an das Lob vom Eddie Reiser, der ja quasi die ersten Jahre mit Hodiner gespielt hat. Nicht? Also die Zeiten, wo Ja, eben ja. Herrgott aus Stanz halt rausgekommen sind. Dort war der Eddie Reiser sein Gitarrist. Und das war ein ganz, da hat es kein Lob gegeben, nichts. Und ich weiß, wir haben gespielt, das war im Röschenkeller, ist Ja. er gekommen, hat uns angeguckt. Und dann ist er gekommen und gesagt, ja, das ist ja nicht schlecht. Und da haben wir alle gesagt, bist du Das ist aus der Mund von Wahnsinn, Wahnsinn, das muss ihm gefallen haben. Das muss ihm gefallen. Ja, die Judy sagt was richtig, nach 30 Jahren sollte das schon langsam gehen. Ja, das stimmt auch wieder. Muss man so sagen, ja. Ja. Na, Weltklasse. Ich danke, ja, Freunde, ich würde sagen, Schon der langsam letzte Schluck, kommen die wir. Flasche ist leer. Auch diese ist uns eine Lehre, ja, Ja. bereits. Mhm. Ja, wir haben noch angesprochen, was wir am Mittwoch Mittwoch spielen. noch, Nicht? ja. Also Donnerstag- Mittwoch ist einmal klar, haben wir eins, ist mal klar. Vieles alles auf der Homepage natürlich. Wie geht's weiter, Patrick? Habibi und Haberer. Am Donnerstag sind wir in der Salat Arena beim berühmten Du musst am Freitag. Sommerabschluss. Hätte ich gesagt. Am Donnerstag sind wir in der Salat Arena. Sicher? Ja, Donnerstag? ganz Okay, sicher, na, dann ja. ist ja Donnerstag sein. Ja. Immer der letzte Donnerstag Ja, im gut, Monat. ja, dann- Immer. Der letzte vertraue dir. Donnerstag im Juni ist Ja, reserviert stimmt, ja, stimmt. für den heurigen. Das ist ein exzentrischer Abend pur, also im Ferdinandhof
ein privater, der Ronald Schwarzer, der Veranstalter, ein Exzentriker vor dem Herrn Sondergleichen. und ein Freund aus Aus alten Studentenzeiten, muss ich sagen. Jahrzehnte. Und eigentlich berühmt diese Location für Barock und alte Alte Musik, ja. Und es gibt eine Ausnahme, da gesagt, was die Musik betrifft, die noch, weiß ich nicht mehr, 1700 irgendwas, Was ist ja? das betrifft Volksmusik und Wienerlieder. deswegen Folgendessen haben wir dort. das ist quasi eine Veranstaltung seit vielen Jahren schon. Und der Impresario selbst, also der Ronald Schwarzer, wird lesen, verschiedene Texte wieder zum Besten geben. Und wir werden dazwischen spielen und es gibt ein Buffet und dergleichen. Infos bei uns auf der Homepage. Freitag. Bin ich durch? Das Freitag ist durch. Hochzeit oder Freitag Kaiserziegel? Bin mir jetzt unschlüssig. Ich weiß es jetzt nicht, aber heute keine Unterlagen da liegen. Nicht? Das ist, wenn ich zu Hause bin. Keine Unterlagen. Ich weiß auch nicht, ehrlich gesagt. Ich glaube, am Freitag ist die Hochzeit. Freitag ist die Hochzeit, Glaub genau. ich. Privat. Glaub ich. Und Samstag sind wir dann in der Hinterbrühl im Kaiserziegel. Kalten Leut geben. Kalten Leut geben. Ja, danke. Im Wienerwald. Im Wienerwald, ja genau. Sogar Hinterbrühl. Der Franz ums Eck. Das ist ja gleich ums Eck, ne? Das ist ja nicht weit. Kalten Leut geben im Restaurant Kaiserziegel. Ein wunderbaren Konzertl mit wunderbaren Speisen. Dort, wir reden schon das Wasser im Mund zusammen. Ich hoffe, wir kommen dort auch zum Essen. Findet auf unserer Homepage auch alles. Und am Sonntag dann der krönende Abschluss der Woche beim Lentnerchor. Der erste Frühschoppen in dem Jahr. Ja, Einer im von Garten zwei natürlich. Im Garten natürlich. Bei dem Und wieder. wer kommen möge, es ist vollkommen wurscht, ob es regnet oder die Sonne oberharzt. Er hat dort ein herrliches, er kann ich quasi den ganzen Garten Garten ganz nicht, aber beschatten jetzt fast, ja. ein Großteil, das Und geht ja aus. funktioniert gut. Das beschattet uns trotzdem immer noch halbwegs luftig. Luftig, ja. Der Fritzl Stadtgas war schon dort, der kann das bestätigen, der Ackerl war dort einige von uns. Der Scheurer Georg mit der Schule war schon öfters dort. Sicher ja. auch mit dabei wieder. Und das ist die Krönung dieser Woche. Nächste Woche geht es natürlich weiter. Das hört ja nicht auf. Das hört ja nicht so schnell auf. Wir freuen uns an Haxen aus, dass das so rennt. Lentner Karl, ganz klar, am Sonntag dann. Dazwischen, ihr findet jetzt alle Infos natürlich bei uns auf der Homepage. Was war noch wichtig zum Sagen? Ja, War noch was wichtig? Freitag um 9 Uhr in der Früh ist klar wieder für alle, die dabei sein wollen. Unser Schurfix, unsere Plauderei in der Früh um 9 Uhr auf diesem Kanal hier, wo wir über Musikgeschehen, über Gott und die Welt plaudern. Aber nicht selbst musizieren dabei, sondern es ist wirklich eine Plauderstunde in der Früh. Das ist noch eine Planche. Aber da reden wir über mit Kaffee, was uns gerade einfällt, oder was uns halt was ergibt, beschäftigt. was gefragt wird von euch und so weiter und so fort. Ja. Manfred Kraft hat das richtig erkannt. Der Wurstel hat die Flaschen schon leer gesoffen. Ja? Der Wurstel hat gesagt, der weiß. Ja, darum schergelt das schon so. Ne? Aaron Acker sagt, ich bestätige, und es gibt sogar ein Video von der Location. Ja, stimmt. Stimmt. Kannst nachschauen. Also ist ja absolut leibend am Sonntag. Ja. Mege sagt, also der Schwarze ist einer der besten Köpfe, die ich kenne. Ja. Ich weiß nicht, wie so weit geht jetzt, für das kenne ich uns lang, aber. Den kenne ich in Jahrzehnte. Nein, echt lieber Freund und etwas, was es in Wien immer seltener gibt, nämlich ein wirklicher Exzentriker. Ein Exzentriker mit Geld, muss man dazu sagen. Ja, Ein ja, ja. Juwelier, Großhandel, Ja. ist nicht schwach beieinander. Und ich kenne ihn wirklich, also, weiß ich nicht mehr, ja, der Student. Also da war ich 20, so 20, einmal, ja. Habe ihn Knappe 30 kennengelernt. Jahre sowas, schätze ich. Ja. Sowas, ja. Ja, mindestens. Also ich kenne ihn sich, ja, genau. Ja, Das ist gut, die genau so Zeit. die Zeit. Ähnliche Zeit, wie wir Ähnliche Zeit, zusammengekommen wie wir sind. zusammengekommen sind, ja. Von da kennen zumindest und dann irgendwann hat sich da eine Freundschaft ergeben und ja. Und ich mag das, also es gibt halt keine Exzentriker mehr in diesem Sinne, von dem alle, ich sage mal, Alt-Wiener oder diese Cafés-Literaten alle schreiben in ihren Die Texten. sind ausgestellt. Die gibt es halt nicht Die mehr. sind Und das ist noch einer. Das ist aber Und einer, halt, ja. ja. Man muss man auch mengen, es vertragt nicht jeder, muss man auch sagen. Es vertragt nicht jeder, weil politische Korrektheit kannst du dort natürlich aufzeichnen. Das ist ganz klar. Ja. Ja. Und ja, das ist das eine. Der Sprachpolizei hat schon gefragt, ob so Wiener Sprüche reingekommen sind. Nein, tatsächlich, Sprachpolizei, du warst der Einzige, der uns was zukommen hat lassen. Eine dürftige Ausbeute, aber es macht nichts. Mit dem können wir schon was anfangen. Es wird schon was passieren. Ja. Ja. Nun, in diesem Sinne,
wir werden uns jetzt verabschieden mit einem Lied. Vorher noch der letzte Schluck zum Abend. Wohl Es war eine große Freude. Eine harte Woche steht vor uns, aber eine Eine leibende. schöne Woche auch, ja. Es gibt echt. Es gibt Schlimmeres. Also, morgen spielen wir Wollte ich nicht. sagen. Also, das ist das Einzige. Nun ist der einzige Ding, ja. Ja. Den nutze ich gleich den Tag Ja, dafür. morgen bin ich privat unterwegs. Stell dir vor, einmal im Monat bin ich privat unterwegs, ja. Ah, Ja, Moment. der Pfeife auf Jazz. Und zwar spiele Spüle? ja, ich spiele. Was spielst du denn? Nein, ich spiele nicht Musik, sondern tatsächlich Ein Rollenspiel. ein Rollenspiel. Ja. Ich bin seit ja, ich weiß gar nicht, wie lange wir das schon machen. Ich glaube auch schon 3 oder 4. Das ist ein paar Jährchen schon her auch, ja. Ich glaube, Ja. das Rollenspiel. Eben ja, eine kleine Runde, wo es ein Rollenspiel gespielt wird. Ich lebe noch, also das geht. Noch. Und ich kenne mich noch immer nicht aus. Wir spielen das schon ein paar Jahre und jedes Mal wieder sage ich, jetzt musst du aber schon wissen, welche würfeln du was. Nein, für das habe ich eigentlich müssen so sagen, was muss ich würfeln oder wann muss ich welche Würfeln verwenden und so weiter. Also, einmal im Monat gönne ich mir sozusagen diesen ja, das ist eigentlich mein einziger wirklicher, ich mache viel privaten so nicht, aber der einzige private Termin, den Ja, ich ja. sozusagen, ja. Und das freue mich, das ist morgen und das war's, weil der Rest ist dann Spielen. Stimmt. Ja, es ist ja so. Ja. Mein Munkelein hat quasi schöner Wohnen am Abend immer, nicht daheim. Das ist immer so ein Hit. Also in diesem Sinne, sehr zum Wohl, meine Herrschaften. Schön, dass ihr dabei wart. Ich hoffe, wir sehen einander bei einer der Veranstaltungen vielleicht oder Freitag und so weiter. Ihr kennt es. Freitag wieder, nächsten Montag auch wieder gleiche Zeit, da 20:15 Uhr Weintime, sind wir ja da auch wieder, nicht wahr? Ich würde sagen, machen wir es wirklich einmal im Monat eine Pfeife auf Jazz zum Abschluss. Jawohl. So schaut's aus. Einmal im Monat der Pfeife auf Jazz. Ich hab vom Vorder so ein Adress. Ich nehm mein Madel und fahr nach Grinzing hinaus. Dudel mit durch Haus. Spült siehst die Schrammen, da wird er mal nicht fahren. Und ich vergiss auf Musikautomat. Ich brauch keine wilde Musik, hab sonst kein Verdes. Einmal im Monat der Pfeife auf Jazz. Und dann Dudeli und dann Dudeli und dann Dudeli mich aus. Gestern hat mein Vater gesagt, Bub, heute gehst mit mir. Da gibt's gar kein Widerrede, wenn ich zum Wein die vier. Dort haben wir den Schramme gelauscht, wir waren für alles verloren. Und vom Wiener Lied berauscht, hab ich mein Vater geschworen. Einmal im Monat der Pfeife auf Jazz. Ich hab vom Vater so ein Adress. Ich nehm mein Madel und fahr nach Grinzing hinaus. Dudel mit durch Haus. Spülen siehst die Schramme, da wird man nicht fahren. Und ich vergiss ein Musikautomat. Ich brauch keine wilde Musik, hab sonst kein Verdes. Einmal im Monat der Pfeife auf Jazz. Und dann Dudeli und dann Dudeli und dann Dudeli mich aus. Pass, puff, zack, Schluss. In diesem Sinne alles Liebe. Viert euch gut, Papa. Schön, dass ihr dabei wart. Das ist gut, viert euch.